Moin, Ladies, Gentlemen und alle, die es noch werden möchten. Ich darf euch wieder recht herzlich zu einem sehr langen und umfangreichen Airsoft-Video begrüßen, denn wir schauen uns heute seit langem endlich mal eine Wolverine MTW an. Bedeutet, hier haben wir die Billet-Variante in 10 Zoll auf dem Tisch und das Ganze ist in der aktuellen Generation. Bedeutet Version 2022, 2023, glaube ich, mit der weißen Nozzle drin, mit der Nylonschraube hinten drin, um Receiver-Wackeln ausgleichen zu können. Also hier aktuell das neueste Modell oder aktuelle Generation, auch mit den DLG-Anbauteilen letztendlich dran. So, da ich relativ wenig oder so gut wie gar keine Ahnung von diesen MTW-Modellen oder allgemein von der Inferno-Engine habe ich hier im Vorfeld im Discord um etwas Hilfe gebeten, denn wir haben im Discord auch sehr viele Jungs, die eben so eine MTW schon länger spielen. Dann habe ich einfach gesagt oder darum gebeten, schickt mir doch mal eure Zusammenfassung oder so ein kleines Fazit in Stichpunkten, was ist besonders positiv, wo hattet ihr vielleicht mal Probleme, und all diese Punkte werde ich in dieses Review mit einbeziehen lassen. Also nicht nur meine Meinung, sondern auch die gewisse Punkte von erfahrenen Spielern letztendlich, die mit dem Modell schon etwas länger unterwegs sind. So, das ganze Modell wird zur Verfügung gestellt als Leihgabe von der Firma sniper-as.de. Vielen, vielen lieben Dank dafür. Und auch hat Sniper für den Test nochmal das gesamte Rig mitgeschickt. Bedeutet, eine Flasche war dabei, eine Kompositflasche, schauen wir uns später im Detail an. Und auch ein passender Regulator mit dem US-Foster-Anschluss war auch noch enthalten. Finde ich gut, denn ich habe, ja Gott, wann war mein letztes HPA-Review? Keine Ahnung, vor 4, 5 Jahren. Ich habe halt immer nur noch die alte, mega alte Dynamite-Flasche da mit dem Ninja-Regulator drauf. Ich weiß jetzt auch nicht, ob sich da in der letzten Zeit ein bisschen was vorwärts bewegt hat in der Technik. Dementsprechend, wie gesagt, das gesamte Rig auch relativ modern, aktuelle Generationen. Na, schauen wir mal, wie das ganze Ding performt. Also Leute, macht euch vielleicht ein Bierchen auf und los geht's. Gut Leute, dann legen wir los. Wir beginnen erstmal wieder mit dem Lieferumfang. Was ist im Karton von der MTW enthalten? Wie baut ihr das Ganze zusammen? Und später dann, was benötigt ihr zusätzlich noch, um mit dem Ding aufs Spielfeld gehen zu können? Vielleicht für Einsteiger recht wichtig. So, wir fangen an. Bei der MTW enthalten ein kleiner Quick Start Guide auf Englisch. Einfach nur in ein paar Schritten erklärt. Waffe zusammenbasteln, Akku einlegen, Flasche dran packen, ist in Ordnung. Und dann sehr gut von Wolverine. Was ich sehr gut finde, ihr habt jetzt hier keine riesengroße Gebrauchsanweisung dabei oder sowas, aber ihr habt so ein kleines Kärtchen dabei mit einem QR-Code hinten drauf. Und auf der Webseite von Wolverine findet ihr zu jedem einzelnen Item oder Produkt, was bei dieser MTW verbaut ist, ebenfalls die Manual als PDF zum Runterladen. Und da ist wirklich alles drin erklärt. Bedeutet, ihr bekommt eine saubere PDF-Datei für die Inferno Gen 2 Engine, die hier drin ist. Ist auch alles im Bildchen erklärt, wie ihr das Ding auseinanderbaut, für eine Wartung, was für Ohrringe kommen wo rein. Also wirklich super erklärt. Dann nochmal eine extra PDF-Datei für die MTW selbst, wo nochmal alles erklärt ist. Und auch für die FCU oder für die Fire Control Unit auch nochmal eine separate PDF-Datei, wo auch alles erklärt ist. Wie programmiert ihr was ein? Wie schaltet ihr den Bolt Catch zum Beispiel um? Wie stellt ihr die D-World Time einmal ein? Also wirklich alles bis ins kleinste Detail in mehreren PDFs einmal erklärt und das Ganze auf Englisch. Finde ich also klasse. So, dann habt ihr ebenfalls enthalten einen Patch, gut, Wolverine Patch, MTW Patch ist dabei. So, und jetzt hier in der aktuellen Generation ist so eine kleine Nylonschraube nochmal separat als optionales Teil dabei. Da kommen wir später nochmal drauf zu sprechen, denn wenn ihr den Akku quasi nicht im Pistolengriff verwendet, sondern wenn ihr den Akku hinten in der Buffer-Tube verwendet oder aber das Modell häufig auf- und zuklappt, dann ergibt sich nach einer gewissen Zeit ein bisschen Spiel. Bedeutet, dann fängt der gesamte Upper Receiver dann an leicht zu wackeln. Um das wiederum ausgleichen zu können, dass er nicht mehr wackelt, gibt es jetzt hier bei der aktuellen Generation eben die Möglichkeit, in den Lower Receiver hinten so eine kleine Nylonschraube zu installieren, um sozusagen wieder mehr Spannung aufzubauen, damit es nicht mehr wackelt. Dadurch könnt ihr aber dann den Akku nicht mehr hinten in der Buffer Tube nutzen, sondern seid darauf angewiesen, diesen im Pistolengriff zu verwenden. Wie gesagt, schauen wir uns später nochmal an. Dann für die Engine selbst, für die Inferno Gen 2, noch ein paar Ersatzohrringe. Das finde ich auch gut, denn wir werden uns auch bei den Internals später anschauen oder wenn wir die Engine mal auseinandernehmen. Die Ohrringe von Wolverine sind wirklich sehr dünn, also sind alles so Schnurstärke maximal 1 mm.
und dementsprechend ein bisschen verschleißanfällig, gerade wenn man häufig mit einem hohen Druck spielt. Hätten Sie da Ohrringe verwendet mit 1,5 mm Schnurstärke, wären sie nicht ganz so verschleißanfällig gewesen. Aber auf jeden Fall hier ein Päckchen Ohrringe für alle Dichtungen letztendlich in der Engine selbst. Als optional oder als Spare-Part nochmal mit dabei, finde ich schon mal gut. So, standardmäßig kommt das Modell in der Verpackung mit einem ganz normalen Orange-Tip oder halt mit einem Muzzle Brake für die USA. Da hängt so ein Kärtchen dran, das Semi-Only. Bedeutet natürlich, die US in den Staaten, je nach Staat, ist man darauf angewiesen, diesen Orange-Chip dran verbaut zu haben. Bei uns zum Glück noch nicht, oder zum Glück nicht, muss man sagen, aber Wolverine packt euch ebenfalls im Karton nochmal einen Mündungsfeuerdämpfer mit dazu aus Stahl. Und das Ganze eben in schwarz und sogar nochmal einen passenden Ohrring dazu, damit ihr den sauber ausrichten könnt. Ist also auch Bestandteil des Lieferumfangs. Dann habt ihr letztendlich noch ein Mid-Cap-Magazin dabei von Wolverine für die MTW. Schauen wir uns auch später an, denn mit diesem Magazin ist es eben möglich, auch den Verschlussfang, den elektronischen Verschlussfang zu verwenden. Bedeutet, wenn das Magazin leer ist, hört das System automatisch auf zum Schießen. Ihr müsst nachladen, müsst je nach Einstellung den Verschlussfang drücken und dann kann es weitergehen. Zeige ich auch später im Detail. Ihr könnt aber natürlich auch weiterhin ganz normale SAEG oder AEG Magazine in der MTW verwenden. So, und zu guter Letzt ist im Karton ebenfalls natürlich euer Modell selbst enthalten. Das LCO oben oder der Leupold-Klon ist selbstverständlich nicht Bestandteil des Lieferumfangs. So, gerade für Einsteiger, wie gesagt, wenn ihr das Ding aufmacht, den Karton, dann ist das Modell auseinandergebaut, also Upper und Lower voneinander getrennt. Dementsprechend ist der Karton sehr kompakt. Ich zeige es euch aber dennoch vielleicht mal im Detail für Einsteiger, wie ihr das Ganze dann zusammenbaut. Die MTW kommt also zweiteilig oder getrennt letztendlich Upper und Lower Receiver im Karton. Ist natürlich selbsterklärend für die meisten von euch, wie man das Ganze zusammengebaut, aber hier ganz kurz für Einsteiger mal erklärt. Ihr macht also einen Karton auf, dann habt ihr erstmal hier den gesamten Upper Receiver mit dem Outer oder das gesamte Frontset letztendlich dran. Und dann seht ihr eben, dass hier so ein kleiner ein Mündungsfeuerdämpfer in Orange drauf ist. Bedeutet, hier ist ein Orange-Tip seitens Wolverine dran verbaut für die Staaten letztendlich. Brauchen wir in Deutschland Gott sei Dank noch nicht. Dementsprechend nehmen wir das ganze Ding und schrauben den ganz normal einmal nach rechts, also rechts rumdrehen, einmal ab. So, ebenfalls im Karton enthalten habt ihr dann so einen extra kleinen Beutel, so einen kleinen Ohrring drin. Das ist ein 10 x 1,5, glaube ich, müsste es sein. Da steht auch in der Verpackung drin für Muzzle Brake oder halt für die Mündungsbremse. Bedeutet, den nehmen wir jetzt her, installieren uns den Ohrring hier vorne letztendlich auf dem Gewinde und dann können wir ebenfalls im Karton seitlich ein bisschen reindrücken. Da seht ihr letztendlich nur so ein kleines Löchchen und da versteckt sich ein komplett CNC gefertigter Stahlmündungsfeuerdämpfer, der eben nicht in Orange ist. Und den schrauben wir jetzt hier einfach auf das Gewinde drauf. Also auch hier von Wolverine einfach schön direkt an den Mündungsfeuerdämpfer, nicht nur an die USA oder an die verschiedenen Staaten gedacht, sondern eben auch für den internationalen Markt. Ein passender Mündungsfeuerdämpfer aus Stahl in Schwarz enthalten. So, dann brauchen wir natürlich einmal unseren Lower Receiver und da habt ihr ebenfalls im Karton noch so ein kleines Kunststoffteil hier drin. Das ist letztendlich die Abdeckung später unten für den Pistolengriff. So, bedeutet, wir gehen jetzt erstmal her und bauen das Ganze zusammen. Bedeutet, wir müssen den vorderen Pin einmal rausziehen und wir müssen den gesamten hinteren Pin vom Lower Receiver ebenfalls komplett rausziehen. Und hier müsst ihr dann letztendlich nur beachten, dass wenn ihr das Ganze zusammenbaut, dass dieses Kabel hier, was zum Akku geht, das geht standardmäßig, geht es hinten einfach nur in die Buffer Tube rein. Bedeutet, hier hinten wieder reinstopfen, dann einmal runter das Ganze, damit einfach hier hinten später der Upper Receiver reinkommen kann und dann der Pin wieder durch. Also einfach hier immer kontrollieren, dass das Kabel hier, was auch sehr schön gesleeved ist, einmal sauber drin liegt. So, euren Anschluss, euren Schlauch oder euer Hose, das ganze Teil müsst ihr jetzt letztendlich hier unten einmal durchziehen. Bedeutet, einmal nach unten ist auch der Durchgang schön groß genug. Der kommt dann letztendlich hier unten am Pistolengriff. Kommt der ganze Anschluss einmal raus. Dann stecken wir das Ganze hier vorne über den vorderen Pin einmal zusammen. So, und dann, wie gesagt, dann schauen wir einfach nur, klappen wir das runter, schauen, dass hier das Kabel schön ordentlich drin liegt und installieren dementsprechend jetzt hier einmal unseren Upper Receiver. So, Pin einmal reindrücken,
kräftig, arretiert sauber. Und jetzt könnt ihr da eben hergehen und könnt dann eben die Abdeckung hier unten aus Kunststoff einmal Schlauch durch und ebenfalls dann hier unten installieren. So, und ebenfalls ist es euch möglich, das Ganze eben auch mit Akku im Pistolengriff zu betreiben. Das möchte ich euch auch mal ganz kurz noch zeigen, wie vielleicht gerade schon angesprochen bei der neueren Generation. Es kann aufgrund des Aufklappens, wenn ihr also hier jedes Mal den Akku quasi einlegt, dann müsst ihr ja quasi hier die Kabel rausziehen, Akku einmal anstecken, dann das ganze Zeug hier einmal in die Buffertube hinterschieben, dann das Ganze wieder zuklappen. Und jetzt ergibt sich auf Dauer leider ein kleines Problem, dass wie zum Beispiel bei ICS, bei den SAEGs, kann es dann vorkommen oder kommt es dann nach einer gewissen Zeit vor, dass der Upper und der Lower Receiver ein kleines bisschen Spiel zueinander bekommen. Bedeutet, das ganze System fängt ein kleines bisschen an, ja, zu wackeln. Da hat eben Wolverine, wie vielleicht gerade schon angesprochen, jetzt bei der neueren Generation einmal so eine kleine Nylonschraube mit reingelegt in den Lieferumfang. Und über diese könnt ihr das Spiel quasi ja, beheben oder beseitigen. Jetzt kommt es aber auch darauf an, wie ihr den Akku verwendet. Wollt ihr den Akku hier hinten in der Buffertube drin verwenden, dann habt ihr ein kleines Problem, denn dann könnt ihr diese Schraube so oder so nicht verwenden. Bedeutet, wenn ihr Spiel drin habt und ihr wollt das Spiel reduzieren, dann müsst ihr diese Schraube hier hinten einmal reinschrauben. Bedeutet, kann man sehen, weiß ich nicht. Hier hinten drin ist ein kleines Gewinde unten im Lower Receiver und da kommt quasi einmal diese kleine Schraube dann rein. Und dann stellt ihr die Höhe von der Schraube quasi so ein, dass der Upper Receiver wieder schön plan und schön press sitzt. Dadurch kann aber der Akku, wie gesagt, nicht mehr einmal in der Buffertube installiert werden, sondern der Akku muss jetzt einmal unten im Pistolengriff neben den Schlauch installiert werden. Bedeutet, ihr zieht letztendlich das Kabel hier mit dem Stecker, zieht ihr einfach innen drin ebenfalls nach unten und legt dann letztendlich den Akku hier unten ein. Ebenfalls wäre es eine Überlegung, das ist ja schön und gut, wenn Sie das hier jetzt mit der Schraube machen. Wenn ich aber doch meinen Akku eh nicht mehr dann hinten in der Buffertube verwenden kann, wenn es irgendwie Spiel gibt oder wenn mich das stören sollte, dann kann ich doch ebenfalls, wenn ich eh schon eine neue MTW mir kaufe, die eben kein Spiel hat, dann kann ich doch gleich hergehen und kann mir das Kabel direkt gleich nach unten ziehen. Dann kann ich sozusagen vermeiden, dass das System aufgrund des Akkuwechsels ja, Spiel bekommt. Bedeutet, wenn ich dann irgendwann mal vielleicht nach einem Jahr mehrere Wartungen gemacht habe oder mal halt öfters mal aufgeklappt habe und dann kommt es zu einem Spiel, dann kann ich immer noch diese Schraube einmal verwenden. Aber wie gesagt, je nachdem, wie man es bevorzugt. Also meiner Meinung nach könnte man auch gleich bei einer neuen Knifte einfach Kabel komplett nach unten direkt gleich zusammenklappen und dann kann man einfach einen Akku hier unten quasi einlegen über den Pistolengriff und nicht die ganze Zeit aufklappen und dann quasi Akku hinten in die Buffertube rein. Um jetzt so eine MTW betreiben zu können, benötigt ihr natürlich nicht wie bei einer SAEG einfach nur einen Akku dazu, sondern ihr benötigt auch noch euer gesamtes Rig. Bedeutet bestehend aus einer Pulle, einer Flasche letztendlich, einer Pressluftflasche, einen kleinen Mini-Akku braucht ihr mit JST-Anschluss. Seht ihr hier so ein kleines Mini-Ding, 300 mAh, 7,4 Volt, ist für die Engine oder für die Inferno Gen 2 locker ausreichend. Also auch wenn ihr jetzt denkt, 300 mAh, das ist ja gar nichts. Ja, natürlich bei einer SAEG oder bei einer AEP ist es nichts, aber für das HPA-System, daher das Ganze nur euer Ventil regelt, letztendlich locker ausreichend. Also so einen kleinen Akku braucht ihr mit JST-Anschluss, entsprechend auch passendes Ladegerät oder Ladeadapter dafür. Dann eure Flasche selbst und hier gibt es natürlich, je nachdem wo ihr schaut, am besten in Paintball-Shops oder irgendwo, was ihr dann wollt, müsst ihr noch eine HPA-Flasche mit Vorregulator kaufen. So, hier hat Sniper die hier mitgeschickt und es ist eine mega große Flasche, aber auch relativ teuer, muss man sagen. Das ist eine Amotech, hergestellt in der Tschechei, 1,5 Liter. Also 1,5 Liter Kompositflasche, sehr leicht und das Ganze kommt direkt gleich mit einem Vorregulator. Bedeutet, ihr müsst letztendlich nur den Vorregulator einmal ordentlich draufschrauben. Da könntet ihr vielleicht sogar eine mittelfeste Schraubensicherung verwenden, damit sich der nicht löst, wenn ihr den Hauptregulator abschraubt. Also aufschrauben, dann letztendlich einfach nur hier über den Kompressor das Ganze vollpumpen lassen. Und eben auch 4500 PSI. Hier drin möglich. Also mit 1,5 Liter und dementsprechend da passt richtig ordentlich Pressluft rein und die langt euch für so eine MTW, langt euch die ewig. Wirklich ewig.
Ich habe jetzt leider, was man immer ein kleines bisschen beachten muss, ich habe ja letztendlich nur selbst so einen kleinen Mini-Kompressor, so einen China-Kompressor. Der bringt die Flasche bis 3500 PSI, bringt er rein, 3800 PSI und dann ist Feierabend. Also gerade diese großen, mega großen Flaschen bekommt ihr mit diesen kleinen, ja, Haushaltskompressoren, nenne ich es jetzt einfach mal, bekommt ihr die mit 4500 PSI nicht wirklich voll. Das haben die Dinge einfach zu wenig Leistung. Ihr müsst euch also im Vorhinein entscheiden, wenn ihr so eine Flasche kauft, wo lasst ihr diese letztendlich befüllen? Habt ihr einen Paintball-Shop? Habt ihr einen Airsoft-Shop in eurer Nähe mit einem passenden Kompressor? Oder habt ihr ein Spielfeld, die auch einen Kompressor haben? Dann, wie gesagt, könnt ihr so große nehmen. Wenn ihr das Ding daheim aufpumpen wollt und euch irgendwo auf eBay oder auf Amazon so einen kleinen Haushaltskompressor, HPA-Kompressor kauft, dann solltet ihr eventuell eine Nummer kleiner gehen. So 1 Liter, 1,2 Liter, denn die packen die meisten Kompressoren noch bis 4000 PSI und dann ist auch Feierabend. Also im Vorfeld einfach überlegen, was ihr euch für eine Flasche letztendlich dazu kaufen möchtet. Übrigens, allein diese Kompositflasche mit dem Vorregulator 250 €. Damit ist es jetzt aber natürlich auch noch nicht getan, denn hier oben der Vorregulator selbst bringt uns relativ wenig, denn der Ausgangsdruck hier oben ist natürlich immer noch viel zu hoch. Dieser muss weiter runter reguliert werden, damit das Ganze je nach HPA-System bei der Wolverine oder bei der MTW auf 60 bis maximal 140 PSI reduziert werden kann. Hier hat Sniper jetzt ebenfalls einen passenden Regulator dazugelegt, speziell eben von Wolverine, und das ist eben der Storm Category 5 heißt das Ding, glaube ich. Sehr, sehr kompakter Regulator letztendlich mit einem Standard US Foster Anschluss wie auch einem passenden, ja, Hose oder halt Schlauch dazu. Hier muss man vielleicht ganz kurz ansprechen, den Regulator bekommt man auch einzeln ohne Schlauch. Ich finde, der Schlauch ist im Vergleich zu anderen, die ich mittlerweile in der Hand hatte, finde ich den zu störrisch. Also keine Ahnung, der ist einfach relativ hart, muss ich sagen. Da hatte ich schon welche in der Hand, die waren einfach deutlich flexibler. Wie gesagt, vielleicht überlegen, wenn ihr den haben wollt, eventuell ohne Schlauch und Schlauch extra kaufen oder so. Aber wie gesagt, Fitting ist Standard US Foster, nicht EU. Da müsst ihr auch aufpassen, gibt es auch immer Unterschiede je nach HPA-System oder je nach Hersteller. Ich glaube, Polar und Wolverine hat, glaube ich, immer Standard US Foster letztendlich. Wie gesagt, der ist relativ kompakt und klein und den schraubt ihr dann letztendlich einfach nur hier oben mit ordentlich Schmackes einmal drauf und könnt ihr dann über den beiliegenden Inbus einmal einstellen. Bedeutet, ihr könnt hier vorne ganz easy in diese Matenschraube reingehen und könnt dann Barometer oder Manometer könnt ihr dann eben justieren zwischen Minimum 60 PSI bis hoch auf 180 macht der, glaube ich, sogar Maximum PSI. Oder waren es 140 PSI? Oh, ich weiß es nicht, müsst ihr noch mal gucken. Aber das System wird eben maximal bis 140 PSI ausgelegt und dafür langt der eben problemlos. Was ich ebenfalls sehr geil finde, wenn ihr euch den mal ein bisschen im Detail anschaut, oder vielleicht könnt ihr es erkennen, ihr habt hier vorne drin diese Einstellschraube und bei dem Storm habt ihr dann außenrum diese Nut eingefräst. Bedeutet, wenn ihr die Energie dann einmal eingestellt habt oder den Druck, dann könnt ihr hier einfach einen Kabelbinder rumziehen und habt dementsprechend einen unheimlich geilen Tournament-Lock. Direkt für den Regulator finde ich einfach mega geil. Was ich jetzt nicht weiß, ich kenne nur die alten Regulatoren, aber der Regulator hat keine Berstscheibe. Ich weiß nicht, ob das unbedingt nötig ist oder nicht, oder ob vielleicht diese fetten Gewindestifte hier oben drin, ob das gegebenenfalls irgendwie so eine Berstschraube oder Berstscheibe ist oder ob man es überhaupt nicht braucht. Denn letztendlich hatte der Vorregulator hier und hier letztendlich ebenfalls 2 Berstscheiben drin. Aber wie gesagt, ob man da was am Regulator auch noch braucht, weiß ich einfach nicht. Falls ihr euch auch das ganze Kit da noch dazu kaufen wollt, auch 180 € nochmal zusätzlich obendrauf. Bedeutet nicht nur 900 € für die Knifte, sondern ihr braucht auch das gesamte Rig. Und allein für das Rig legt das ca. 430 bis 450 € auf den Tisch. Um das Ganze zu vervollständigen, schauen wir uns ebenfalls noch kurz die technischen Daten an. Datenblatt blende ich euch da drüben wieder ein, wenn es euch interessiert letztendlich. Und ihr habt es mitbekommen, hier handelt es sich letztendlich um die 10 Zoll Version. Es gibt natürlich auch noch eine bisschen längere, eine bisschen kürzere. Aber ich finde gerade diese 10 Zoller oder 10,5 Zoller, auch andere Modelle, sind einfach von der Länge her, von der Lauflänge, von der Energie immer am besten geeignet. Ich meine, was will ich mit so einem ewig langen Ding? Das Teil drückt mit ein bisschen, ja, mit ein paar PSI drückt sie eh schon relativ viel Joule einmal raus. Also wie gesagt, hier
Man bekommt einfach aus der 10 Zoll auch mit wenig Druck letztendlich über den Regulator sehr viel Energie raus und das schauen wir uns dann später natürlich gleich im Chrono an. Wie gesagt, ich finde einfach, das ist von der Größe her immer am besten, außer jetzt hat er 2 Meter groß und bevorzugt ein bisschen was Längeres, ja, dann nimmt er halt was Längeres. Wie gesagt, 10 Zoll finde ich gut. Was ihr jetzt im Datenblatt vielleicht auch seht und wo ich sehr positiv überrascht war, das Modell ist unheimlich leicht. Gerade im Vergleich, selbst kompakte SAEGs mit dem Akku drin wiegen meist deutlich mehr wie diese MTW. Bisschen mehr wie 2 Kilo, glaube ich. 2000, wo waren wir? 2060, 2050 ungefähr. Also extrem leicht, muss man sagen. Sehr kompakt und natürlich, darf man auch nicht außer Acht lassen, im Vergleich zu einer SAEG, natürlich Real-Steel-Maße, wie zum Beispiel eine GBB auch. Bedeutet, ihr habt eine ganz normale Mil-Spec-Buffer-Tube hinten drauf, Real-Steel-Schäfte bekommen daran und natürlich auch der gesamte Receiver, deutlich schlanker wie bei einer SAEG und dadurch auch ein Real-Steel-Pistolengriff dran. Wie gesagt, hier extrem leicht. Die Lauflänge, gut, 285 mm, 603 ist vollkommen in Ordnung, Standardgewinde vorne dran und natürlich hier auch ein relativ modernes M-Lock-System am Vorderschaft dran, auch im 45-Grad-Winkel letztendlich nutzbar. So, dann geht's weiter mit dem Chronotest. Hier habe ich euch letztendlich mein Modell einmal durchgekront in 20 PSI-Schritten. Bedeutet, ich bin hergegangen, habe zuerst 0,2 Gramm BBs rein, habe dann erstmal ein paar Schuss abgegeben und habe dann angefangen mit 60 PSI, 80 PSI, 100 PSI, 120, 140 PSI und das jeweils mit 0,2 und mit 0,3 Gramm BBs, damit ihr einfach wisst, wie viel Energie bekomme ich mit wie viel Druck vom Regulator letztendlich aus der 10 Zoll Variante einmal raus. Auch hier muss man vielleicht noch ansprechen, diese Dwell-Time bedeutet, diese Inferno-Gearbox bzw. die Elektronik kann von der Dwell-Time eingestellt werden. Bedeutet, es kann justiert werden, wie viel Millisekunden euer Ventil öffnet, bevor es wieder schließt. Und je länger der Lauf ist oder je schwerer die BB sind, desto höher sollte natürlich diese Dwell-Time sein, da ihr einfach ein bisschen mehr Luft braucht, um schwere BBs durch den Lauf durchzudrücken. Das wiederum ist aber out of the box meiner Meinung nach perfekt eingestellt. Denn ihr werdet sehen, mit 0,3 Gramm haben wir immer noch einen Joule Creep. Erst ab 0,36 Gramm pendelt sich das Ganze ein und ab 0,4 fällt sie ab. Bedeutet, wenn ihr unbedingt 0,4 Gramm nutzen wollt, dann müsst ihr die Dwell-Time minimals ein kleines bisschen erhöhen. Aber wirklich nur minimals. Dann kann es aber gegebenenfalls zu Feeding-Problemen kommen, je nach Magazin, was ihr verwendet. Sprechen wir später durch. Also machen wir weiter mit dem Chronotest.
Somit haken wir den Chronotest ab und jetzt lasst uns noch mal ganz kurz zusammenfassen. Thema Energie und vor allem auch Thema Hop-Up. Möchte ich schon mal ein paar Punkte vorab einmal durchsprechen, bevor wir ganz am Ende Thema Lauf- und Hop-Up-System noch mal im Detail angehen. So, Energie habt ihr gesehen, diese Engine oder diese Inferno Gen 2 drückt mit 0,3 Gramm, auch wenn ihr relativ wenig Power drauf gibt auf dem Regulator, ja, eine sehr hohe Energie raus. Bedeutet, ihr seid einfach bei, wo waren wir, bei 140 PSI irgendwie 2,2, 2,3 Joule, obwohl wir nur eine 10 Zoll Variante haben. Bedeutet, ihr könnt das Ding problemlos, sage ich mal, im Regelfall normalerweise auf den deutschen Spielfeldern so mit 80 bis 100 PSI betreiben und auch dann ist die Effizienz von dem ganzen System unheimlich gut, muss ich sagen. Bedeutet, ich habe jetzt im Test mal einen Test gemacht, ich habe die Pulle oder die Flasche letztendlich exakt auf 3000 PSI vollgepumpt, habe den Akku, den kleinen, komplett vollgeladen und habe dann genau 1000 Schuss, gut, waren vielleicht 1050 oder vielleicht 980 Schuss, einmal rausgeballert aus dem Ding. Und dann bin ich hergegangen, habe geguckt, wo lag denn der Akku noch, also wie viel Spannung hat er verloren und wo liegt denn meine Flasche bei 120 PSI, nach 1000 Schuss. Und hier war die Effizienz wirklich hervorragend. Bedeutet, die Flasche lag dann immer noch bei 2500 PSI. Bedeutet, ich habe für diese 1000 Schuss 500 PSI benötigt. Und der kleine Mistakku da hinten drin, dieser kleine 300 mAh Akku, war immer noch bei 8,2 Volt. Also ich habe gerade mal 0,2 Volt verbraucht vom Akku für 1000 Schuss. Und das ist, was die Effizienz angeht, finde ich das wirklich sehr beeindruckend. Ich meine, wenn wir uns zurückerinnern, gut, wie gesagt, ich habe nicht die Erfahrung, aber ich meine, diese etwas anderen oder älteren Systeme, gerade die Minecraft oder so, die waren von der Effizienz deutlich schlechter. Also hier, ja, dieses von der Effizienz einfach deutlich besser wie noch die etwas älteren Modelle. Wo ich es jetzt leider nicht mit vergleichen kann, ist Polarstar. Da habe ich so einen Test noch nie irgendwie durchgeführt. Wenn jetzt jemand ergänzen möchte, gerne Kommentarfeld verwenden. So, und jetzt dann heute ein ganz wichtiger Punkt, Thema Hop-Up. Hier, wie gesagt, werde ich noch häufiger darauf eingehen im Verlauf dieses Videos, aber ich habe im Vorfeld eben ein paar Jungs gefragt, wie sieht es mit dem Hop-Up aus, out of the box, habt ihr was gemacht, was sollte man machen, welche Grammatur ist denn gut, gibt es irgendwelche Probleme? Und die meisten oder eigentlich jeder hat gesagt, ja, zumindest Bucking solltest du machen, ein Maple Leaf oder sowas rein oder ein TNT hat der eine drin, der andere hat dann irgendwie eine Neptune mit einem Bugatti Bucking drin, ein MAG Bucking, also Bucking sollte man immer angehen. So, und hier habe ich leider heute ein kleines Problem, denn ich kann euch nicht zu 100% sagen, wie diese MTWs mit dem Original Hop-Up Bucking out of the box schießt. Habe ich keine Ahnung. Ich habe das Modell, wie gesagt, 1000 Schuss betrieben, habe mir lauter Notizen gemacht und bin dann auf einen Punkt gekommen, wo ich dann sagen, ja, ist eigentlich gar nicht so verkehrt, rein vom Hop her. Der Streukreis könnte aber deutlich besser werden oder deutlich besser sein, gerade im Vergleich zu meinen SAEGs. Dann habe ich das Ding auseinandergenommen und habe mal reingeguckt und musste dann aber feststellen, dass meine Version bereits ein Maple Leaf Macaron Bucking drin hat. Um den Lauf vorne ist irgendwie Isoband rumgewickelt und der Tensioner, der verbaut ist, passt meiner Meinung nach nicht wirklich gut zu dem Maple Leaf Bucking. Also entweder hat Sniper hier vor Auslieferung bereits ein Maple Leaf Bucking reingebaut oder aber das Modell war schon mal irgendwo bei einem Kunden und der hat dann wiederum Maple Leaf Bucking reingebaut. Das ist heute definitiv alles andere als perfekt, denn ich kann euch jetzt nicht sagen, wie schießt das Ding out of the box. Ich kann euch jetzt nur sagen, wie hoppt das Ding mit dem Maple Leaf Macaron und in Kombination eines etwas ungeeigneten Tensioners. So, sprechen wir aber trotzdem mal ganz kurz über die Kombination, so wie ich es jetzt bekommen habe. Wie gesagt, der Tensioner müsste Original Wolverine sein. Das Bucking ist ein Maple Leaf Macaron in 60 Shore und um Lauf ist eine Lage Isoband vorne rumgezogen, damit er vielleicht im Outer schöner gehalten wird und irgendwie nicht rumklappert oder sowas. Könnte ich mir zumindest vorstellen. Hier muss ich sagen, rein vom Hop hatte ich gar keine Probleme, denn selbst 0,36 Gramm BBs konnte ich zum Überhoppen bringen. Also das ging wunderbar. Der Streukreis allerdings war deutlich schlechter im Vergleich zu meinen SAEGs, selbst mit 0,36 Gramm BBs. So, und da gehe ich stark davon aus, dass das eben aufgrund des nicht wirklich gut passenden Tensioners kommt. Denn wie gesagt, der Hop war erstens mal nicht konstant, egal mit welcher Grammatur, immer wieder bisschen zu hoch, dann wieder gerade, bisschen zu hoch und auch links, rechts. Die sind alle immer, ja, sage ich mal, auf 50 Meter, so ein Meter, 1,5 Meter hoch, runter, links, rechts, alle ein bisschen arg gestreut. Fand ich hier vom Hop-Up nicht ganz so gut.
Wie gesagt, sprechen wir später nochmal, wenn wir es auseinanderbauen, sprechen wir nochmal drüber. So, und jetzt der nächste Punkt, worüber ich auch sprechen muss, was ich aber nicht weiß, aber ich teile es euch mal mit. Ich hatte mit 0,36 Gramm hatte ich irgendwie ein Problem, was ich nicht weiß, was es ist. Da könnt ihr auch vielleicht mal unten in die Kommentare reinhauen, wenn ihr euch mit diesem Inferno oder mit dem Wolverine-System auskennt. Und zwar mit 0,32 Gramm konnte ich problemlos triggern wie ein Weltmeister. Die BBs sind alle gehoppt worden, alle kamen schön konstant oder relativ konstant von der Energie raus. Also hatte ich gar keine Probleme. Habe ich jetzt nur 36 Gramm BBs rein und habe das Ganze wieder gemacht, dann kam es jeden 6. oder 8. Schuss kam es dazu, dass irgendwie der Klang auf einmal anders war bei dem Schuss, also ein bisschen heller von dieser, ja, von dem Öffnen des Ventils. Und die Kugel wurde nicht gehoppt. Bedeutet, die ist einfach 30 Meter, zack, im Bogen nach unten geflogen. Die nächsten 8 bis 10 Schuss liefen dann wieder ohne Probleme. Und das aber nur bei 0,36 Gramm BBs. Woran das liegt, weiß ich nicht. Ich gehe davon aus, dass es eben auch irgendwie entweder am Magazin liegt, am Feeding liegt oder am Hop-Up-System liegt. Wenn ihr hier was ergänzen könnt, bitte haut es unten in die Kommentare rein, damit wir vielleicht wissen, woher diese Probleme gegebenenfalls kommen können. Vielleicht liegt es auch einfach nur an den BBs. Und wie gesagt, kenne ich mich nicht so gut aus, sonst hätte ich euch hier gesagt, ja gut, das könnte da und da dran liegen. Weiß ich aber heute leider nicht. Hop-Up einstellen geht dann wie üblich bei den meisten AA15 oder modernen AA15 mit einer Rotary, denn auch die MTW hat letztendlich eine Rotary Hop-Up-Kammer drin. Seht ihr hier halt das Ganze ohne, ja, ohne Verschlussblech, ohne Staubschutzklappe, sondern es liegt halt immer, ja, letztendlich alles offen hier. Ja, vorhin schon angesprochen, stört mich ein kleines bisschen. Aber ansonsten wirklich gute Hop-Up-Kammer. Also ich finde es jetzt echt nicht schlecht out of the box. Ja, manche haben mir geschrieben, sie wechseln sie, die haben eine Neptune drin oder eine Max M4W. Sei mal dahingestellt, ich finde die original Hop-Up-Kammer wirklich brauchbar, mit einem besseren Bucking vielleicht. Und auch das Einstellrad funktioniert tadellos. Bedeutet ordentlich Widerstand drauf, ist nummeriert, damit man auch sehen kann, auf welcher Hop-Position man gerade ist. Es verstellt sich nicht, es läuft schön straff. Und wie gesagt, was will man denn mehr? Also die Hop-Up-Kammer ist meiner Meinung nach ja definitiv brauchbar. Und dann eben vorhin, wartet mal, vielleicht bekomme ich jetzt in der Nahaufnahme ein bisschen Licht rein. Dann könnt ihr hier unten drin, könnt ihr jetzt einmal diesen Hebel da sehen, wo letztendlich die BBs drin gehalten werden. Bedeutet zum BBs entfernen, wenn das Magazin oder wenn ihr nach Hause fahrt, einfach hier unten drin den kleinen Hebel hier vorne, hier den da reindrücken, dann fallen die BBs letztendlich nach unten raus. Dann lasst uns weitermachen mit den allgemeinen Informationen und hier packe ich euch wieder so viel Infos wie möglich letztendlich rein, damit wir uns später in der Nahaufnahme nur noch so ein paar kleinere Details anschauen müssen. So, fangen wir mal an. Von den Externals kann ich euch jetzt schon mal sagen, dass das Ding wirklich ja eigentlich seinen Preis wert ist. Bedeutet, die Externals von der Verarbeitungsqualität sind auf einem wirklich extrem hohen Niveau oder extrem hohen Level. Bedeutet, hier kommt nicht mal irgendwie VFC ran oder sowas, denn ihr habt zunächst mal natürlich den gesamten Vorderschaft, der erinnert ein kleines bisschen, ja, vielleicht ein kleines bisschen an den Geissli, bedeutet auch hier unten die Auswölbung dran letztendlich. Nur hier ein kleines bisschen kantiger gewählt, nicht ganz so stark abgerundet, von der Klemmung hier nahezu identisch. Aber so diese ganzen M-Log-Systeme, was wollt ihr da großartig verändern? Wie gesagt, ist ein ganz normaler Vorderschaft. Qualität ist wirklich super und auch hier haben wir das gleiche Phänomen wie bei dem Geissli-Vorderschaft von dieser BC9 Competition von E&C von der SAEG. Bedeutet auch dieser klingelt ein kleines bisschen. Das habe ich euch auch schon mal erklärt bei dieser BC9. Ich denke, das liegt an dem Material, was hier verwendet wurde. Bedeutet, hier ist vermutlich das Aluminium deutlich härter im Vergleich zu dem einen oder anderen Vorderschaft. Ist aber absolut nicht störend, denn natürlich hier kommt nichts drauf, dann klingelt das, sobald ihr da ranfasst oder irgendwas dran montiert, einen Griff, dann klingelt das natürlich nicht mehr. Na, wie gesagt, dieses Klingeln könnte aufgrund der Materialgüte sein. Verarbeitungsqualität ist natürlich hervorragend und sitzt auch komplett schön sauber hinten am Receiver dran und richtig schön plan oben zu 100% bündig der Übergang von der Picatinny hier oben dran. Was ihr dann vorhin vielleicht schon kurz gesehen habt, falls ihr das nicht übersprungen habt, auch schön finde ich, Mündungsbremse direkt aus Stahl enthalten, auch nicht diese Standard AR15 Mündungsbremse oder Flashhider, wie man kennt, sondern hier ein bisschen ein kleines bisschen was anderes, einfach mal vom Design her.
her und eben komplett aus Stahl CNC gefertigt. Bedeutet auch nicht einfach nur gegossen, sondern das Ganze über die Fräse drüber laufen lassen. Finde ich einfach klasse und der liegt eben im Lieferumfang bei. Was ihr dann später in der Nahaufnahme noch sehen werdet, Wolverine verwendet hier einen extrem dicken Outer. Bedeutet, euer gesamter Außenlauf sozusagen oder euer Rohr ist im Vergleich zu manch anderen SAEGs deutlich dicker und dadurch sitzt das Ding wirklich Bombe drin. Also da ist absolut null Spiel, kein Schwingen, kein Wackeln oder sonstiges drauf. Würde ich mit E und C vergleichen, denn auch die verwenden bei ihren SAEGs sehr dickwandige Outer und da habt ihr eben ja deutlich mehr Haltekraft drauf. Also hier Hut ab, das sitzt einfach hervorragend drin, richtig gut. Was man vielleicht jetzt auch schon erkennen kann, weiß ich nicht, wenn ihr durchlunzen könnt, was ein bisschen schade ist, aber das, gut, wen es interessiert letztendlich auch nur, hier habt ihr keine Gasabnahme vorne drin, also nicht irgendwie nachgebildete Gasabnahme mit dem Gasrohr, würde hier komplett drauf verzichtet. Da können wir vielleicht gleich weitermachen, wenn ihr euch den Receiver vom Schützen aus auf der rechten Seite anschaut. Das finde ich sogar ein bisschen schade für den Preis, ehrlich gesagt. Kein Dustcover irgendwie dran, keine Staubschutzklappe dran. Forward Assist, gut, könnte man drauf verzichten, haben manche anderen modernen Receiver auch nicht. Aber so eine Staubschutzklappe oder innen drin irgendwie eine Abdeckung wäre schon ganz nett gewesen. Wie gesagt, ich finde es halt ein bisschen gewöhnungsbedürftig, dass hier der ganze Receiver offen ist, man die Engine sieht und die Hop-Up-Kammer sieht. Und wenn man dann irgendwo vielleicht mal in der Sandgrube spielt, dann hat man die ganzen Körnchen da drin. Weiß ich nicht, ob das so geil ist. Wie gesagt, das stört mich persönlich, stört es ein kleines bisschen. So eine Staubschutzklappe wäre meiner Meinung nach für den Preis definitiv drin gewesen. Dadurch natürlich auch der Spannhebel komplett ohne Funktion und der liegt letztendlich auch nur drin. Bedeutet, ihr könnt ihn zwar rausziehen, aber ja, wie gesagt, komplett ohne Funktion. Ihr müsst hier nichts irgendwie zurückziehen, irgendwie Bolt Catch Lever arretiert oder sowas. Das ist nicht der Fall, denn ihr habt hier auch kein Fake-Verschluss drin. Wie gesagt, für Milsimmer oder wer eher viel Wert auf Realismus legt, finde ich, ist geil, dass Real-Steel-Maße sind und auch von den Komponenten her Real-Steel. Aber dass so ein Verschluss, ja, so ein Dustcover und so ein Verschluss wäre vielleicht noch ganz cool gewesen oder die letzte Nuance gewesen. Ansonsten ist der gesamte Receiver wirklich hervorragend. Den schauen wir uns auch später auf jeden Fall nochmal im Detail an. Es gibt ein paar Designentscheidungen, hätten sie vielleicht ein bisschen schöner treffen können, aber die Qualität ist der absolute Hammer, selbst bei der Billet-Serie. Hier hat man letztendlich nur den Unterschied, bei der Billet ist der gesamte Receiver aus einem warm gewalzten Material, bedeutet warm gewalzt und dann komplett aber CNC gefräst. Bedeutet genauso wie damals bei dieser Pro Arms, bei der Delta Armory Pro Arms Paar MK3, die hatte auch einen komplett CNC gefrästen Receiver. Und hier ist eben auch dieser gesamte Receiver ist auch komplett gefräst, also nicht irgendwie im Die-Cast-Verfahren oder im Gussverfahren hergestellt, wie bei den ganzen SAEGs oder bei den meisten SAEGs, sondern hier komplett CNC gefräst. Und da entstehen einfach auch sehr hohe Kosten, denn so ein Receiver runter zu fräsen, das dauert halt einfach seine Zeit. Und Maschinenzeit ist Geld letztendlich. Wie gesagt, Qualität wirklich klasse und wenn ihr euch für die Forged entscheidet, ist letztendlich nur die Materialgüte etwas höher. Bedeutet, der ist dann letztendlich ja gehämmert, kann man eigentlich sagen, das Material selbst und auch der Forged ist dann natürlich komplett CNC gefräst. Da hätte das sogar im Vergleich zu der Billet noch den Punkt eben mit der Staubschutzklappe, was bei der Billet nicht vorhanden ist, hättet ihr bei der Forged. Die kostet aber halt dann nochmal ein bisschen mehr Geld. Wer es hat, gönnt ihr. Nee, wie gesagt, Receiver schauen wir uns später an. Super Qualität, hervorragend, können wir gar nicht schimpfen. Was ich dann vorhin vielleicht schon mal kurz angesprochen habe, ihr habt hier ebenfalls den Bolt Catch oder den Verschlussfang mit Funktion. Bedeutet, wenn dann das Magazin letztendlich leer ist, dann kommt hier hinten so ein kleiner Nupsi raus. Der drückt im inneren Bereich gegen einen kleinen Mikroschalter und dann hört das System automatisch auf zum Schießen. Bedeutet, ihr ladet dann wie bei einer, ihr ladet dann ganz normal nach. Wartet mal, den Follower, den stopfen wir uns mal zur Sicherheit rein. Ihr ladet dann ganz normal nach, neues Magazin rein und drückt dann wie bei einer Scharfwaffe oder bei der GBB den Bolt Catch Lever. Und dann könnt ihr weiterschießen. Dies geht natürlich nur mit den Original Wolverine Magazinen. Verwendet ihr jetzt Standard SAEG oder AEG AR-15 Magazine, dann funktioniert der Bolt Catch Lever selbstverständlich nicht, beziehungsweise der Verschlussfang. Also das Feature, wie gesagt, geht nur mit den Original Magazinen.
Hier gibt es sogar noch zwei Möglichkeiten, das Ganze zu konfigurieren, indem ihr den Verschlussfang reindrückt und gleichzeitig den Abzug drückt für 5 Sekunden. Dann könnt ihr von der Simulation auf Simple umschalten. Bedeutet, dann müsst ihr letztendlich nur nachladen, müsst aber den Bolt Catch Lever nicht drücken. Ihr könnt das Ganze also, wenn ihr es nicht braucht und nicht wollt, ebenfalls deaktivieren. So, dann habt ihr natürlich die Bedienelemente leider nur Standard vom Schützen aus auf der linken Seite, den Feuerwahlhebel dran und den Magazinauswurf auch leider komplett Standard vom Schützen aus auf der rechten Seite. Hier wäre es vielleicht, gerade wenn man schon so eine aktualisierte Generation bringt, wäre es vielleicht heutzutage für den Preis auch schön gewesen, wenn das Modell komplett ambidex gewesen wäre. Bedeutet irgendwie noch ein Magazinhalter von der Seite noch zum Lösen oder so, Feuerwahlhebel noch beidseitig zu benutzen, wäre meiner Meinung nach heutzutage definitiv noch drin gewesen. Das ist ein bisschen schade, finde ich, das ist ein bisschen altbacken. Aber wie gesagt, die meisten brauchen es vermutlich nicht. Wäre aber trotzdem nice to have. So, dann auch von den Bedienelementen ich weiß auch übrigens nicht, ob es vielleicht sogar irgendwelche anderen Teile gibt. Vielleicht gibt es sogar irgendwie im Netz einen Feuerwahlhebel für die MTWs beidseitig, Magazinauswurf, vielleicht bekommt ihr sogar einen Real Steel rein, weiß ich nicht, wie gesagt. Aber müsst ihr mal gucken, wenn ihr das braucht, wenn ihr Linksschütze seid und ihr wollt, dass das Ding beidseitig geht, dann informiert euch einfach vor dem Kauf, ob es vielleicht sogar zusätzliche Teile gibt, um das Modell beidseitig verwenden zu können. Feuerwahlhebel läuft hervorragend, richtig schön crisp, also schöner Widerstand drauf und snappt dann richtig ordentlich in die einzelnen Positionen rein. Also der ist gerade im Vergleich zu einer SAEG natürlich deutlich, deutlich schöner und mit einer Real Steel oder auch mit einer GBB selbstverständlich zu vergleichen, denn es ist ja letztendlich auch vom Aufbau her ein Real Steel Fire Selector oder Feuerwahlhebel. Wie gesagt, der ist richtig schön und richtig schön knackig, das Ganze. Was mir jetzt noch aufgefallen ist, und das weiß ich nicht, ob das bei allen Modellen ist, der Magazinauswurf geht sehr straff. Bedeutet, ich muss hier mit sehr viel Kraft reindrücken, um das Magazin lösen zu können. Und gleichzeitig muss ich auch alle Magazine, also egal ob ich jetzt das Originale nehme oder ein Standard SAEG oder AEG Magazin, muss ich mit ein bisschen mehr Liebe einlegen. Bedeutet, man muss einfach ein bisschen stärker drücken. Und dann arretieren die natürlich sauber, aber man braucht einfach, oh jetzt klemmt es ein bisschen, man braucht einfach ein kleines bisschen mehr Kraft. Wie gesagt, ob das normal ist bei diesen MTWs, weiß ich nicht. Das ist mir jetzt nur eben bei dem Modell einmal aufgefallen. So, dann bei der neueren Generation seht ihr weitere Real Steel Anbauteile. Einmal der Pistolengriff wie auch der Schiebeschaft hinten sind von DLG. Ist ein Real Steel Hersteller aus der Türkei und das Zeug ist ultra robust, solide und auch von der Qualität einfach hervorragend. Bedeutet, ihr seht auch, der Schiebeschaft, der hat so Druckflächen drin. Bedeutet auch, wenn die Tube mal von den Maßen minimal ein bisschen abweichen sollte, habt ihr hier diese Druckflächen und die drücken immer auf die Buffer-Tube drauf. Und dadurch bekommt ihr einfach auf den Schaft deutlich weniger Spiel drauf, wie bei manch anderen. Selbst im voll ausgezogenen Zustand hier so gut wie kein Spiel auf dem Schaft drauf. Polyamid-Kunststoff mit sehr viel Glasfaseranteil und bedeutet auch, wenn ihr das Ding mal runterschmeißt, wenn das Ding auf dem Schaft aufschlägt, es ist wurscht. Ich habe mich sogar bei der IWA 20, wann war das? 2021, 20, keine Ahnung, habe ich mich sogar mal bei diesen Jungs von DLG aus der Türkei unterhalten und die haben so ein Video ablaufen lassen bei sich auf dem Stand. Die testen das Zeug, indem sie die ganze Knarre aus 5 Meter auf den Boden fallen lassen. Und erst wenn das Zeug überlebt, dann ist es gut. Also hier wirklich von der Qualität und von der Haltbarkeit her der Schiebeschaft hervorragend und natürlich auch einmal dieser Pistolengriff unten dran. Was ich mich allerdings frage, Wolverine-Hersteller in den Staaten und ja gut, wo gibt es am meisten Waffenhersteller? Natürlich in den USA. Warum sie dann auf Teile zurückgreifen aus der Türkei, das verstehe ich nicht ganz. Warum schiffen sie das ganze Zeug erst von der Türkei in die USA, bauen es dann zusammen und dann schiffen sie es in die Welt raus? Gibt es da keinen Hersteller in den USA, der Schäfte macht? Bestimmt, oder? Also wie gesagt, warum sie hier Teile aus der Türkei verwenden, weiß ich nicht. Hätten sie vielleicht auch Magpul verwenden können oder irgendeinen anderen von den 5000 Herstellern in den Staaten. Aber wie gesagt, Teile sind wirklich spitze.
Gut, Buffer-Tube habe ich euch ja vorhin schon angesprochen, ist eine Standard Mil-Spec Buffer-Tube, bedeutet ganz normal Original-Schiebeschäfte, wenn ihr den tauschen wollt, passen hier drauf. Also nicht im AEG-Sortiment gucken, sondern GBB oder halt im Real-Steel-Bereich. Das gleiche Thema haben wir auch beim Vorderschaft, wenn ihr da mal einen anderen haben wollt. Gewinde ist ebenfalls ein US-Gewinde, bedeutet ganz normale AEG-Teile, Barrel Nuts, bekommt ihr an dieses Modell nicht dran. Da freut sich jetzt der ein oder andere natürlich, Real-Steel-Teile. Der nächste würde dann sagen, ja gut, jetzt kostet das Ding 900 €, wenn ich da irgendwie noch einen anderen Vorderschaft haben will, brauche ich einen Originalen, kostet mich dann 300 € der Vorderschaft. Also wie gesagt, ist immer so eine Frage des Preises letztendlich, aber Kompatibilität zu Real-Steel-Teilen. Was man abschließend vielleicht noch ganz kurz bei den allgemeinen Informationen ansprechen kann, was ich auch sehr schön finde, hier unten seht ihr vielleicht am Pistolengriff, habt ihr direkt so ein kleines Bodenstück mit drin. Das könnt ihr auch einfach rausziehen, falls ihr einen Akku im Pistolengriff verwenden wollt. Und da hat jetzt Wolverine auch an den Schlauch quasi genau an der Kante nochmal so einen Überzug drüber gemacht, damit ihr hier unten quasi so eine Art Knickschutz habt, damit euch hier unten nicht der Schlauch wegknickt, direkt an der Kante. Habt ihr hier einfach nochmal so einen Überzug über den Schlauch letztendlich drüber. Ach ja, und Fitting habe ich vorhin, glaube ich, schon kurz angesprochen. Fitting ist natürlich Standard US-Foster-Anschluss. Dann lasst uns weitermachen mit dem Punkt, wie nenne ich es? Keine Ahnung, Akku einlegen und vielleicht HPA-System bzw. Inferno. Bedeutet, wir schauen uns einfach mal das System an, geben mal ein paar Schüsse ab und lasst mich ein paar Punkte darüber verlieren. Zunächst möchte ich aber über den Abzug sprechen. Schauen wir uns auch später im demontierten Zustand noch mal ganz kurz an, denn ihr habt hier ebenfalls, wie zum Beispiel bei dem mechanischen EFCS-Systemen, zum Beispiel bei dem Bugatti Core oder bei der ASCU, habt ihr auch ein haptisches Feedback über den Mikroschalter. Bedeutet nicht wie bei einem Titan oder so, dass ihr einfach ins Leere drückt, denn ihr habt natürlich zunächst mal die Sicherung, dann habt ihr in dem Abzug gar kein Spiel mehr drin, vielleicht wenn es hochkommt noch 0,5 mm. Und dann könnt ihr aber den Abzug im inneren Bereich über eine Schraube zum Mikrotaster sozusagen einstellen. Und dementsprechend ist es euch möglich, hier einen extrem feinen und schön klar definierten Hair-Trigger letztendlich zu konfigurieren. Bedeutet genauso wie eigentlich meine SAEGs immer Aufbau vom Abzug, genauso ist jetzt hier diese Wolverine letztendlich eingestellt. Also unheimlich knapp und ich mag es einfach, wenn man dieses haptische Feedback am Abzug hat. Bedeutet, man merkt einfach das Klicken von diesem Mikrotaster und kann dementsprechend sehr, sehr fein und sehr, sehr sauber einmal triggern. Also Abzug und Einstellung des Abzugs finde ich schon mal gut. So, Inbetriebnahme. Wir müssen zunächst mal hinten einmal den Pin rauskloppen. Da muss ich jetzt mal gucken, ob ich den so rausbekomme. Ansonsten nehmen wir einfach mal kurz einen Inbus und helfen hier ein klein wenig nach. So, und dann ist es eben euch überlassen, ob ihr den Akku hinten einlegen wollt, in der Buffer-Tube oder eben, ob ihr das Kabel nach unten zieht und ob ihr den Akku hier unten im Pistolengriff einlegen wollt. Das müsst ihr auch beachten, wenn ihr bei der neuen Generation da hinten diese Nylon-Schraube reinschraubt, um ein Wackeln des Upper Receivers zu verhindern, dann muss der Akku unten rein. Standardmäßig bekommt dann aber da hinten rein. Bedeutet, ihr klappt das Ganze auf, dann habt ihr hier innen dieses gesleevte Kabel und da stecken wir jetzt erstmal den kleinen Mini-Akku ein. Wie gesagt, 7,4 Volt, 300 Milliampere-Stunden und der ist auch locker ausreichend. Also der geht garantiert nicht so schnell leer. So, und dann stopfen wir uns das Ganze einfach hier innen drin, letztendlich alles in die Buffer-Tube rein. So, und dann müssen wir nur aufpassen beim Zusammenklappen, dass wir dieses gesleevte Kabel wieder schön sauber in die Führung reinlegen. Dann hier hinten beim Pin runter und dann schön vorsichtig zuklappen, damit wir es nicht einklemmen. Und dann stopfen wir den Pin einfach wieder einmal durch. So, und dann ist der Akku letztendlich drin. Jetzt brauchen wir eben unser Rig bzw. unsere Pulle, unseren Regulator, unseren Schlauch letztendlich. Und da ist jetzt der Storm eben drauf und der ist immer noch eingestellt wie beim Testen auf 120 PSI letztendlich. Da stopfen wir jetzt einfach da hinten mal den Schlauch an. So, einmal angestopselt. Den Schlauch habe ich euch vorhin schon angesprochen, ne, der bei dem Wolverine Storm dabei ist, bei dem Category 5, der ist ein bisschen sehr störrisch, finde ich. Also der könnte ein bisschen flexibler oder ein bisschen weicher sein irgendwie. So, und dann stecken wir das Ganze natürlich einmal an die Knifte an und das Ganze ohne Magazin dran. So, und jetzt wäre das Modell ready. Bedeutet, wenn wir jetzt einmal auf Semi umschalten, kann man hier bereits feuern.
Wir nehmen also einmal ein Magazin her, da sind 0,3 Gramm BBs drin und dann schauen wir uns das Ding mal an. So, und leer. Seht ihr das? Ich kann jetzt triggern, wie ich möchte, funktioniert nicht mehr. Bedeutet, ich müsste jetzt hergehen, Magazin raus, ist komplett alle. Ihr seht auch, Magazin hat so einen kleinen Follower. Neues Magazin rein, Standardeinstellung, Bolt Catch Lever drücken und weiter geht's. So, hier alles Standard, bedeutet nichts irgendwie umprogrammiert oder umgestellt, sondern so wie die Knifte kommt, out of the box. Und das Ding läuft einfach gnadenlos. Bedeutet, selbst wenn ihr das Ding auf 140 PSI hochhaut und 0,3er reinknallt, auch vom Nachfluss her von dem Storm funktioniert es tadellos. Euch geht also nie irgendwie der Druck aus, dass, auch wenn ihr schneller triggert, dass irgendwie die Energie mal abfällt, da der Regulator nicht nachkommt oder sowas. Überhaupt nicht. Wie gesagt, selbst auf Maximum, ihr könnt triggern wie ein Weltmeister. Und eben auch der Abzug, wie gerade schon angesprochen, schön fein, schön klar definiert, schönes Klicken über den Mikrotaster, feiere ich, finde ich richtig, richtig gut das Ganze. Auch vom System selbst, wie gesagt, es war wurscht, was ich da reingestopft habe, ob 0,3, 0,2er 30 Gramm, egal ob ich da 80 PSI draufgegeben habe oder 120 PSI, das Ding ist wunderbar, hat wunderbar funktioniert. Nur eben, wie vorhin schon angesprochen, dieses kleine Problem, was ich hatte mit 0,6er 30 Gramm, dass eben jeder 7. oder 8. Schuss auf einmal irgendwie nicht gehoppt wurde und einfach nach 30 Meter auf den Boden gefallen ist. Habe ich euch vorhin schon angesprochen, das war wirklich das einzigste Problem vom System, was ich die ganze Zeit über hatte. Ansonsten lief das Ding komplett durch. Also richtig, richtig gut, finde ich klasse. Die Effizienz ist super, das Ansprechverhalten ist super und auch vom Klang her, wenn man da vielleicht sogar noch eine Schalldämpferattrappe noch mit drauf macht, mit ein bisschen Schaum oder so, relativ leise, muss ich sagen. Und natürlich, je weniger PSI ihr einstellt, desto leiser wird das System. Bedeutet, wenn ihr das Ding bloß mit 80 PSI betreibt, dann ist es sogar noch ein kleines bisschen leiser vom Klang her, wie es jetzt eingestellt ist auf 120 PSI. Also klasse, kann ich überhaupt nichts kritisieren, einfach gut. Lass uns weitermachen mit dem Thema Magazin und Kompatibilität. Im Lieferumfang habt ihr eben so eine Art Hex-Mag oder, ja, nur gut, Hex ist es nicht wirklich. Auf jeden Fall ein Wolverine Midcap Magazin ist enthalten, ist außenrum aus Polyamid-Kunststoff. Der innere Teil ist aus so einem rauchigen Acrylkunststoff und auch von der Qualität oben vom Guss fand ich das jetzt nicht ganz so prickelnd. Bedeutet, das ist, ja, wie soll ich sagen, da oben das Material irgendwie ein bisschen eingefallen in der Spritzgussform, sieht also qualitativ nicht ganz so schön aus. Letztendlich hat es aber mit der Funktion nichts zu tun und ist in Ordnung bis 0,3 Gramm. Wie gesagt, auch 0,32 hat jetzt in dem Magazin noch funktioniert, wie vorhin aber auch schon angesprochen. 0,36 hat hier nicht mehr gut funktioniert. Was mir auch noch aufgefallen ist, das Magazin ist relativ scharfkantig, gerade hier unten am Bodenstück. Habt ihr so eine scharfe Kunststoffkante einmal dran. Fühlt sich nicht ganz so schön an. Aber wie gesagt, es ist in Ordnung, das Magazin. Und natürlich nur das Originalmagazin hat eben hier hinten diesen Indikator drin, wenn es leer ist, damit eben der Verschlussfang oder damit die Elektronik einmal angesteuert wird, wenn es eben leer ist. Das haben natürlich Standard-AEG-Magazine nicht. Wie gesagt, es ist in Ordnung. Auch habt ihr hier ein kleines bisschen einen längeren Follower raus, wie man es auch von G&G kennt oder von Arcturus kennt, damit eben auch die, ja, nicht die letzte, aber die vorletzte BB einmal noch reingedrückt wird. Und dann habt ihr im inneren Bereich, wie bei einer Max Hop-Up-Kammer, habt ihr ebenfalls so ein kleines Hebelsystem. Bedeutet, euch fallen mit dem Originalmagazin euch keine BBs beim Nachladen raus. Bei anderen Standard-AEG-Magazinen fällt euch aber dennoch ein, zwei Kügelchen raus. Bedeutet, vielleicht kann man es ein bisschen erkennen, weiß ich nicht. Ansonsten, wir schauen es uns eben im demontierten Zustand nochmal an. Auf jeden Fall hier unten so ein kleiner Hebel. Auch wenn ihr dann mit dem Spielen fertig seid und zusammenpackt, Hebel einmal reindrücken und die letzten BBs letztendlich aus der Hop-Up-Kammer rauslassen oder runterfallen lassen letztendlich. Wie gesagt, hier ebenfalls so ein Hebelsystem, ähnlich wie bei einer Max Hop-Up-Kammer. Das, wie gesagt, das Ganze ist schön und gut, aber ich glaube, aufgrund dieses Hebelsystems gibt es auch mit dem ein oder anderen Magazin wieder ein paar kleinere
Probleme möchte ich nicht sagen, aber die gehen einfach brutal schwer rein. Auch das Originalmagazin habe ich euch gerade schon gezeigt. Braucht ein kleines bisschen mehr Liebe zum Einlegen, auch zum Lösen. Der Magazinauswurf oder der Magazinhalter ist sehr straff letztendlich gefedert. Das funktioniert aber. Wenn wir uns jetzt aber mal im Vergleich anschauen, Arcturus Magazin und E&C Magazin, da glaube ich, dass die von den Maßen oben, von der Arretierung, minimalst abweichen, denn die müsste wirklich mit sehr viel Kraft einmal hochprügeln, damit die hier oben arretieren. Und dann haben sie auch absolut null Spiel mehr. Also die pressen relativ stark im inneren Bereich gegen diesen Kunststoffhebel. Wie gesagt, funktionieren tun sie, aber zum Einlegen gehen beide relativ schwer. Die anderen Magazine, was ich jetzt noch getestet habe, die sind ein kleines bisschen leichtgängiger. Feeden tun sie aber letztendlich alle. Nur eins habe ich, wartet mal, das muss das hier sein, das ist ein Syma PMAC. Das ist während des Testens leider irgendwie kaputt gegangen, denn da ist keine Federspannung mehr drauf. Da hängen immer noch die Kugeln drin, aber die kommen nicht mehr raus. Also irgendwie ist die Feder, keine Ahnung, entweder verdrückt oder kaputt gegangen, whatever, muss ich mir angucken. Auf jeden Fall, auch die sitzen wunderbar und lassen sich perfekt einlegen und natürlich entsprechend auch Standard Syma Midcap Magazin Stahlblech funktioniert tadellos. Und wie gesagt, feedet auch wunderbar. Auch die ganz billigen Airsoft Systems Polyamid Magazine, hervorragend, gar keine Probleme. Dann haben wir hier ein Lonex Magazin, ohne Probleme funktioniert. Und auch meine alten PTS Magazine haben wunderbar gefeedet und sitzen hervorragend in der MTW drin. Also wenn ihr schon PTS Magazine habt oder Syma Magazine habt, wir funktionieren letztendlich in der MTW genauso gut wie in eurer SAEG. Wie gesagt, vom Feeding her wirklich klasse, nur das Einlegen mit dem Arcturus und mit dem E&C, ja, ging ein bisschen schwer. Oder muss man einfach ein bisschen nachdrücken oder ein bisschen nachschieben einfach. Ansonsten, wie gesagt, funktionieren tun sie bis jetzt wirklich super. Dann lasst uns doch heute wieder ein paar Nahaufnahmen machen, das ein oder andere Detail noch mal ein bisschen einfangen. Das meiste habe ich euch zwar vorhin schon ganz kurz erklärt, aber wie gesagt, man sieht einfach in der Nahaufnahme vielleicht das ein oder andere Detail ein kleines bisschen besser. Fangen wir vorne an, Mündungsbremse ist auch stahlgefertigt, CNC gefräst das Ganze. Habt ihr vorhin schon bei der Montage gesehen, sehr schön, nur von der Oberfläche reflektiert sie ein bisschen oder glänzt ein kleines bisschen im Vergleich gerade zu den anderen Bauteilen. Aber dennoch auch vom Design her nicht dieses Standard 0815 AA15 Ding, sondern ein bisschen ausgefallener. Finde ich schön und ist eben auch im Lieferumfang enthalten, finde ich ebenfalls klasse. Vorderschaft könnt ihr ebenfalls euch im Detail nochmal anschauen. Ich schiebe mal die Knifte noch ein kleines Stückchen weiter. Dann können wir uns den noch anschauen. Komplett M-Lock-Positionen, auch im 45-Grad-Winkel jeweils verfügbar. Bedeutet auch, wenn ihr zum Beispiel Dummy-Lights oder Österreicher Schweizer Laserlichtmodule montieren wollt, könnt ihr diese eben über die Winkel auch montieren. Das ist meistens ein kleines bisschen schöner, gerade wenn man einen recht kompakten Vorderschaft hat und man greift die Waffe, ja, oder man umschlingt die Knifte. Dann kann es bei manchen Lampenmontagen, wenn man sie hier montiert oder hier oben rüber montiert, kann es dann teilweise Probleme geben, dann ist sie ein bisschen im Weg. Kann man im 45-Grad-Winkel einfach ein bisschen ausgleichen. Finde ich also gut. Dann oben ganz normal gefräst alles, also CNC gefertigt, merkt man auch, relativ scharfkantig. Die Pick-Rail, aber von der Qualität einfach nur hervorragend, kann man gar nicht schimpfen. Allgemein der ganze Vorderschaft, dieser Invictus, macht einen qualitativ unheimlich hochwertigen Eindruck. Auch hier die Aufnahme hinten letztendlich zum Receiver hin, komplett bündig und ist sogar vom Receiver selbst ein bisschen ausgefallen, denn der Receiver oder der Upper hat hier oben so einen kleinen Versatz drin, in welchen der Vorderschaft reingreift und dadurch gehalten wird. Das kennt ihr auch von den Geisslis, die lösen das ähnlich, die haben meistens so eine Klammer einmal raus. Also auch hier wird das Ganze nochmal geführt und dementsprechend auch der Übergang zur Pick Rail wirklich zu 100% perfekt. Also aufs Zehntel genau, auch von der Phase bzw. vom Winkel her wirklich perfekt. Kein Versatz, sauberer Übergang. Auch natürlich perfekt montiert, bedeutet hier absolut kein Verdrehen oder sowas, kein Spiel oder irgendwas in dem Vorderschaft drin. Also auch hier qualitativ einfach spitze. Und wenn wir den Vorderschaft dann einmal entfernen, dann seht ihr jetzt hier, wie vorhin schon kurz angesprochen, eben diesen sehr dickwandigen Outer. Letztendlich genauso wie bei E&C, also nicht einfach nur so ein dünnes Röhrchen irgendwie raus, zweiteilig vielleicht noch, nein, ein schönes, massives, dickes Alurohr, komplett hinten aus der Stahl-Barrel-Nut übrigens, komplett raus und dementsprechend absolut, ja, auch wenn ihr da vorne mal an der Mündungsbremse ein bisschen hin und her biegt mit Gewalt oder sowas,
Da ist absolut kein Spiel oder irgendwas drin. Also ihr könnt nicht das Alurohr jetzt irgendwie hin und her biegen, wie das von ja, manchen SAEGs zum Beispiel kennt. Also hier wirklich gut umgesetzt und auch die Barrel Nut natürlich komplett aus Stahl und da sitzt der Vorderschaft perfekt drauf. Wird letztendlich über so eine Klemmung gehalten. Könnt ihr vielleicht hier mal sehen, hier unten, also ganz normal Gewinde links und rechts, geschlitztes Material. Und wenn ihr dann das Ganze zusammenschraubt, dann quetscht ihr letztendlich das Aluminium zusammen. So, kann ich einmal kurz zeigen. Hier sitzt hier schon wirklich sauber drauf. Und wenn wir dann die Schrauben letztendlich einmal reinmachen, einmal hier. Das ist interessant, das sind übrigens metrische Schrauben. Beim Regulator und bei der Engine haben sie teilweise Zollschrauben. Also hier vorne, das ist ganz normal metrisch. So, und dann klemmen wir die einfach ordentlich drauf und dann hält das Ding wirklich perfekt. Und ihr müsst auch hier nicht, aufgrund dieser Arretierung oben, müsst ihr hier nicht aufpassen, wie das Ding irgendwie ausgerichtet ist, sondern wenn ihr das einfach nur hinterschiebt, dann arretiert sich das da hinten oder richtet sich das automatisch eben über diese kleine Kante, richtet sich der Vorderschaft automatisch aus. Mein persönliches Highlight ist dann der Receiver, denn der ist von der Qualität wirklich spitze. Bedeutet, wie vorhin schon angesprochen, nicht einfach nur gegossen oder so, sondern komplett aus dem Vollmaterial CNC gefräst. Und dementsprechend kostet das Ding halt auch ein Schweinegeld. Also hier natürlich ganz normal Aluminium, aber gefräst, nicht gegossen oder sowas. Und ist auch relativ modern umgesetzt. Es gibt ein paar Punkte, die mich stören, vielleicht vorhin schon kurz angesprochen hier. Leider komplett offen, finde ich gar nicht schön, keine Staubschutzklappe dran, kein irgendwie so ein Blech innen drin, damit das alles verdeckt ist und dementsprechend auch der Spannhebel, vorhin schon gesehen, ja, ohne Funktion und ja, liegt letztendlich einfach nur drin. Das finde ich für den Preis, ja, vielleicht ein bisschen lieblos umgesetzt. Wie gesagt, wenn man schon so ein geiles Ding baut, hätte man doch da noch eine Staubschutzklappe hinballern können. Also das finde ich ein kleines bisschen störend. Die Qualität und die Passgenau ist wirklich super. Das Design ist ebenfalls sehr schön und modern umgesetzt, ohne Forward Assist, aber auch ein paar Konturen hätte man vielleicht ein bisschen schöner machen können. Zum Beispiel hier, wenn ihr seht, hier die Kante vom Lower Receiver geht hoch und wird dann hier hat dann hier so einen Versatz drin. Also da habt ihr so ein richtig schönes, spitzes und scharfes Eck letztendlich dran. Warum man das nicht passgenau einfach gerade hochzieht, verstehe ich nicht ganz. Und auch wenn wir das Ding mal umdrehen und auf die gegenüberliegende Seite mal herdrehen, dann kann man auch hier letztendlich diese Kante hier sehen. Bedeutet, da wo letztendlich der Magazinhalter drin läuft, hier dieses Rechteck hoch, ja, da ziehen sie das Rechteck hoch und dann hört es einfach auf. Also da gibt es hier einfach so eine scharfe Fräskante im 90-Grad-Winkel. Das ist irgendwie, weiß ich jetzt nicht, warum macht man das? Ich meine, wenn man das Ding schon fräst, warum ziehe ich denn diese Kante nicht komplett in den Upper Receiver rein und hier quasi in die Phase rein und runzt dann hier nach links und rechts ab? Wäre vielleicht ein bisschen schöner gewesen, als ja, dass man das einfach hier bricht letztendlich. Aber wie gesagt, das sind Designentscheidungen, da können wir uns drüber streiten wahrscheinlich. Und natürlich auch Meckern auf einem extrem hohen Niveau. Ansonsten auch so Kleinigkeiten, hier zum Beispiel die Fräsung vom Verschlussfang, schön abgerundet innen drin, auch diese Designelemente hier hinten vom Schützen aus links und rechts und auch hier dann diese kleine Vertiefung hier seitlich einmal reingefräst. Finde ich einfach schön. Also wirkt einfach stimmig, muss man sagen. Aufgrund des fehlenden Dustcovers oder Staubschutzklappe finde ich es nur ein bisschen, ja, weiß nicht. Wie gesagt, mir fehlt da ein ganz, ganz kleines bisschen, fehlt mir was für die letzte Perfektion. Dann können wir letztendlich in der Aufnahme nur noch die Bedienelemente kurz ansprechen. Feuerwahlhebel vorhin schon angesprochen, schön knackig das Ganze, schön straff und springt förmlich in die einzelnen Positionen rein. Also den müsst ihr bloß anschucken und den restlichen Weg macht er letztendlich automatisch. Bedienelemente, der Feuerwahlhebel wie auch der Magazinauswurf sind aus Stahl gefertigt. Der Verschlussfanghebel hier oben ist einmal aus Aluminium gefertigt. Und vielleicht in der Nahaufnahme nochmal ganz kurz den Abzug. Wie gesagt, der ist jetzt sehr, sehr knapp eingestellt als Hairtrigger. Bedeutet in der Sicherung selbst ein Hauchspiel, vielleicht 0,5 mm oder nein, nicht einmal, vielleicht 0,3 mm. Und wenn wir dann einmal umschalten auf Semi, dann sind wir auch hier direkt hinten am Druckpunkt. Bedeutet hier, ihr hört es vielleicht ein kleines bisschen, weil der Akku noch drin ist. Das ist der ganze Abzugsweg. Und man nimmt einfach oder man fühlt einfach diesen kleinen Mikrotaster, wie vorhin schon angesprochen. Dementsprechend lässt sich hier sehr, sehr fein einmal triggern. Nur aufpassen, spreche ich jetzt direkt gleich an, später nochmal im Detail. Ihr müsst hier mit Gefühl triggern, denn ihr drückt jedes Mal
gegen den Mikrotaster volle Rotze drauf. Bedeutet, wenn ihr recht grob seid und da zieht wie ein Schmied, dann könnte es irgendwann passieren, dass ihr den Mikrotaster von der Platine wegdrückt. Also wie gesagt, triggert mit Gefühl. Dann können wir uns in der Aufnahme noch kurz den Pistolengriff ein bisschen im Detail anschauen. Wie gesagt, der kommt aus DLG, aus der Türkei. Genauso wie letztendlich der Schiebeschaft ist auch Polyamid-Kunststoff mit einem sehr hohen Glasfaseranteil. Ich schätze jetzt ungefähr mal 35% und dementsprechend auch sehr robust. Bedeutet Schiebeschaft und der Pistolengriff. Der Pistolengriff ist jetzt nichts Besonderes, braucht man nicht großartig ansprechen. Real Steel Maß oben vom Receiver, wie schon erwähnt. Vom Winkel relativ steil stehend, finde ich, oder relativ schräg stehend, aber greift sich gut und hatte hier auch seitlich so kleine Vertiefungen drin, wo man letztendlich dann den Daumen und auch einen Abzugsfinger einmal reinlegen kann. Fühlt sich also hier fühlt sich gut an einfach. Also wie gesagt, da kann man nichts kritisieren. Hätte vielleicht von der Struktur noch ein kleines bisschen gröber sein können und ein bisschen stärker texturiert, aber wie gesagt, finde ich klasse, können wir nicht schimpfen. So, dann haben wir hinten die Endplate und die Castle Nut aus Stahl gefertigt. Hier ein bisschen schade, finde ich, bei 900 €. Da hätten sie auch gern so eine Endplate ranbauen können, dass man direkt einen One-Point-Sling hier einhaken kann, links und rechts. Ist hier leider nicht der Fall. Also wie gesagt, das finde ich ein kleines bisschen schade. Castle Nut hinten letztendlich aus Stahl und die Buffer Tube standardmäßig aus Aluminium. Das ist auch witzig, da steht bei Sniper in der Beschreibung ist aus Stahl. Das ist natürlich Quatsch. Selbst beim Real Steel Modell ist die Buffer Tube nicht aus Stahl, sondern aus Alu. Also hier aus Aluminium, aber Mil-Spec Maße. So, und dann haben wir eben diesen Schiebeschaft von DLG, der erinnert ein kleines bisschen so an diesen Kublai, den ich recht gern verwende, diesen Minimalist-Schaft. Auch hier, wie gesagt, Polyamid-Kunststoff, Qualität hervorragend. Auch wenn ihr hier oben, wartet mal, ich drehe euch den mal um, schaut mal da oben drauf, seht ihr da irgendwie eine Spritzgussnaht oder irgendwas? Gar nichts, oder? Seht ihr irgendwo an dem Ding, keine Ahnung, Fransen dranhängen oder irgendwas unsauber gespritzt oder eine Naht oder irgendwas? Seht ihr nichts, oder? Gut, ich habe nämlich auch nichts gesehen. Also der ist von der Qualität wirklich, wirklich super, der Schiebeschaft. Den bekommt man, glaube ich, sogar bei uns in Deutschland. Weiß ich nicht. Wie gesagt, coole Schiebeschaft, finde ich klasse. Hinten auch schön weich gummiert, schön dick gummiert von der Schaftkappe hinten. Rutschfest im Anschlag drin. Mehrere Positionen natürlich für einen Trageriemen, zum Beispiel hier runter oder dann QD links oder rechts. Und kleine Besonderheit eben diese Druckstellen oder diese Druckflächen links wie auch rechts, wo quasi der Kunststoff gegen die Buffer Tube innen drin dagegen drückt und dadurch der gesamte Schiebeschaft eben auch nicht so anfällig gegen Wackeln ist. Also der sitzt hier wirklich im Vergleich zu anderen hervorragend drauf, da können wir gar nicht maulen. Also der ist von der Qualität wirklich klasse. Gut Leute, da ich von dem ganzen System keinen blassen Dunst habe, lasst uns auch heute wieder einen etwas umfangreicheren Teil Demontage machen. Bedeutet, wenn man das Ding mal auseinanderklopfen muss, vielleicht mal ein verschlissenes Hop-Up-Bucking hat oder irgendwas mit der Elektronik nicht stimmt oder man einfach nur nachschmieren möchte, wieder abdichten möchte, hier einfach Step für Step eine kleine Anleitung, wie ihr das Ding letztendlich auseinanderkloppt, ist auch relativ wenig dabei, muss man sagen. Zunächst mal, wie bei der Montage oder auch zum Akku einlegen, natürlich muss der hintere Pin einmal raus und ebenfalls selbstverständlich einmal der vordere Pin. Bedeutet, hier nehmen wir mal raus, dann der vordere, den müssen wir wieder klopfen, der sitzt sehr gut. So, dann trennen wir das voneinander, passen hier ein bisschen auf unseren Schlauch auf. So, Schlauch ich einmal raus und dann würde ich sagen, dann machen wir erstmal mit dem Upper. Fangen wir erstmal mit dem Upper an. So, beim Upper seht ihr, da habt ihr hier zunächst einmal der kleine Stutzen oder dieser Feeding-Kanal letztendlich, welcher ins Magazin reingreift. Habe ich euch vorhin schon mal ganz kurz angesprochen. Hier werden letztendlich die letzten BBs in der Hop-Up-Kammer festgehalten, wie zum Beispiel bei einer Max Hop-Up-Kammer. Habt ihr hier so einen kleinen Hebel dran. Dadurch aber auch wieder der Punkt nicht immer oder funktioniert nicht immer mit jedem Magazin. Bedeutet, ich habe zwei Magazine da funktioniert es irgendwie mit dem Halter nicht wirklich gut, beziehungsweise das macht einfach nicht gut auf oder arretiert nicht gut. Bedeutet, hier ein bisschen darauf achten, auf diesen Hebel. Der nächste Punkt, wenn wir jetzt schon gerade beim Thema Demontage und Wartung sind, der nächste Punkt ist, dieser Feeding-Kanal hier oder dieser Aufsatz ist aus Kunststoff gefertigt, aus PA mit Glasfaseranteil.
Dadurch baut sich aber im inneren Bereich an der Wandung, baut sich ein kleines bisschen PLA von euren Bio-BBs auf. Bedeutet, wenn ihr nach einer gewissen Zeit mal reinschaut, seht ihr, dass die Wandung so ein kleines bisschen ja, weißlich wird oder ihr einfach so eine Art, wie so eine Wachsschicht einfach drauf habt. Dann kann es, wenn das zu stark wird, kann es zu Feeding-Problemen kommen. Dann müsst ihr hergehen und müsst diesen Kanal innen drin wieder komplett sauber machen und reinigen, damit die BBs hier wieder einwandfrei durchgehen. Also das zu beachten, wenn es doch mal irgendwann zu Feeding-Problemen kommen sollte. So, dann holen wir erstmal die Engine raus und Hop-Up-System. Müsst ihr von hinten erstmal reinschauen und im hinteren Bereich seht ihr dann so ein kleines, ja, ihr seht es jetzt nicht, ich sehe es, hier hinten ist ein kleines Kabel drin mit einer Steckverbindung. Diese lösen wir jetzt. Bedeutet, da ist letztendlich einfach nur diese 2 Käbelchen hier oben, die gehen letztendlich nur nach hinten runter und dann letztendlich zu einem Stecker, welcher hinten in der Unit drin steckt. So, und diesen Stecker, den stecken wir jetzt erstmal aus. Zack, einfach raus. Könnt ihr auch später beim Montieren nicht falsch machen. Ist komplett verpolsicher das Ganze. So, hier ist dieser kleine Stecker. Und dann können wir ebenfalls diese Abdeckung hier oben direkt gleich mal runternehmen. Bedeutet, ihr seht, das Ganze ist hier hinten nur reingeklipst. Bedeutet, wir hebeln das Ganze einfach mit dem Schraubendreher einfach ein kleines bisschen hoch. So, hier ein bisschen. Dann können wir vielleicht da vorne mal noch ein kleines bisschen rein. So, jetzt da. Also das kleine Kunststoffteil. Einmal weg damit, dann auf das Käbelchen achten und das Ganze nach oben rausziehen. So, das Teil muss weg und jetzt wird die ganze Engine letztendlich nur noch über das vordere Kunststoffteil hier gehalten. Bedeutet, das ist einfach nur wie so eine Klemmvorrichtung. Und da geht er auch einfach mit dem Schraubendreher oder irgendwas her, zum Beispiel hier rein und zieht das Ganze drum einfach nach oben raus oder hebelt es quasi raus. Seht ihr, da kommt er hier wunderbar hin, zack, hebeln. Später bei der Montage wieder wichtig, ihr seht hier die Arretierung, hier seht ihr die Arretierung für die Engine. Bedeutet, diese Kante hier von der Engine muss hier einmal arretieren. Bedeutet später mit dem Finger die ganze Engine wieder nach vorne pressen innen drin, gedrückt halten und dann das Teil wieder ordentlich festklopfen oder feststecken unten, damit es alles wieder sauber ausgerichtet ist. So, und der nächste Punkt ist, sprechen wir auch später vielleicht nochmal kurz beim Hop-Up-System an, wenn ihr jetzt eine andere Hop-Up-Kammer verbauen wollt, irgendwie eine bessere. Das ist natürlich mit einer Standard-Hop-Up-Kammer hier nicht möglich, da braucht ihr wieder spezielle. Wenn ihr aber jetzt eine alte Max oder so eine Neptune von Begadi verbauen wollt, dann geht ihr einfach her und zu diesem Feeding-Kanal hier einfach nach vorne einmal runterschieben, zack. Und dann könnt ihr das Ganze einfach so installieren und könnt dementsprechend stinknormale AR15, SAEG oder AEG Hop-Up-Kammern in der MTW verwenden. Wie gesagt, ich habe einige, oder bei uns auch im Discord einige geschrieben, die haben eine Neptune drin von Begadi, die soll da wunderbar dazu passen. Wie gesagt, hier ein kleiner Tipp eben, kann man ganz normal demontieren, ja, und gegebenenfalls vielleicht sogar austauschen, wenn es eben vielleicht mal kaputt ist, dieser Feeding-Kanal. So, dann können wir die ganze Engine im Regelfall nach hinten rausziehen und das ist leider nicht ganz so schön gelöst, denn man muss den Schlauch relativ stark knicken. Bedeutet, wir drücken die Engine wieder ein kleines bisschen rein, damit wir da hinten ein bisschen mehr Platz haben. Dann nehmen wir einen Schlauch her, führen das Ganze einmal nach hinten. So, Engine halte ich mir einfach mal da vorne fest. Führen das Ganze nach hinten und jetzt müssen wir den Schlauch ziemlich stark knicken, um diesen nach hinten rauszubekommen. Wie gesagt, da ist ein bisschen wenig Platz da hinten. Ob das der Schlauch so oft mitmacht, ist die Frage. Okay, so, Schlauch nach hinten raus und jetzt könnt ihr ebenfalls die gesamte Engine einfach nach hinten entfernen und ebenfalls die gesamte Hop-Up-Kammer zusammen mit der Feder ebenfalls nach hinten einfach rausziehen. Die Engine selbst ist dann auch wirklich sehr, sehr simpel konstruiert, meiner Meinung nach. Ich verstehe auch nicht, was an dem Ding so viel Geld kostet. Wie gesagt, sehr, sehr einfach, sehr, sehr simpel aufgebaut. Letztendlich habt ihr hier einmal den großen Zylinder drüber. Den könnt ihr ganz normal einmal abschrauben. Bedeutet, wenn ihr mal nachschmieren wollt, nachfetten wollt, einfach einmal rausziehen. Da liegt hier innen drin noch eine kleine Feder, die letztendlich die Nozzle nach vorne drückt. Steckt im Regelfall einmal hier in der Mitte drin. Na komm, gehst jetzt rein. Nee, mag nicht mehr. Doch, jetzt da. So, steckt einfach hier in der Mitte letztendlich genau drin. Drückt die Nozzle standardmäßig nach vorne. Kleine Feder, einmal raus. Dann könnt ihr ebenfalls die Nozzle nach innen reindrücken. Dann kommt die ganze Nozzle-Führung und diese, ja, ich nenne es jetzt einfach mal Feeding-Scheibe, das Messingteil. Erkläre ich euch später, für was sie da ist. Die kommt einmal raus und dann habt ihr ebenfalls
Dann habt ihr ebenfalls hier nochmal so eine kleine Stahlhülse mit einem O-Ring. Bedeutet, auf den O-Ring müsst ihr aufpassen. Der liegt hier ganz vorne, letztendlich an der Kante vorne dran. Quasi so. Und auf den müsst ihr ein bisschen aufpassen, damit hier quasi das Messingteil wieder sauber reingleitet. Oder aber bei der Montage könnt ihr auch einfach hergehen, könnt das ganze Zeug einfach wieder so zusammenstecken, quasi so. Dann geht ihr her und nehmt einfach den O-Ring und stülpt euch den hier vorne direkt gleich mal drüber, quasi so. Und dann schiebt das Ganze drum einmal wieder in den Zylinder rein. So, und dann sitzt der O-Ring eben innen drin wieder sauber drin. Also das ganze Zeug einfach auseinander. Hülse mit O-Ring einmal raus. Hier könntet ihr im inneren Bereich, wenn ihr mal die andere Nozzle braucht oder sowas, wenn ihr ein anderes Modell habt, vielleicht gerade Österreicher, Schweizer, hier innen drin habt ihr einen kleinen Sechskant, über den ihr letztendlich die Nozzle lösen könnt. Wird hier von innen letztendlich geschraubt. Dann habt ihr auf der Engine selbst, habt ihr einmal hier nochmal, ich nenne es jetzt einfach mal Abdeckkappe, bedeutet, ihr habt letztendlich das Teil hier, was die Druckkammern voneinander trennt. Ihr habt zwei Druckkammern, einmal die äußere Druckkammer, die letztendlich die Nozzle nach hinten bewegt, die innere Druckkammer, die dann letztendlich den Druck entlässt. Kann ich euch vielleicht später nochmal ganz kurz erklären. Wie gesagt, mega simpel aufgebaut das Ganze. So, einmal hier und dann könnt ihr, wenn ihr wollt, könnt ihr ebenfalls noch euer Bullet Valve von hinten losschrauben. Das ist standardmäßig mit einem kleines bisschen Schraubensicherung drauf. Wird von Wolverine zwar nicht empfohlen, aber I don't care. Dementsprechend hier ebenfalls mal das Bullet Valve raus. Falls hier die O-Ringe mal undicht sein sollten oder hier gegebenenfalls reinigen wollt, nachschmieren wollt, gerade wenn ihr irgendwie vielleicht mal in der Luft irgendwie Schmutz drin hattet, Wasser drin hattet in der Flasche, könnt ihr ebenfalls hier das Ventil ein kleines bisschen reinigen und neu schmieren und dann habt ihr letztendlich hier innen drin nur noch letztendlich euer Gehäuse an sich letztendlich, wo alles zusammengeführt wird und mehr ist das Ganze nicht. Und da werde ich auch später leider nochmal drauf zu sprechen kommen, wenn ihr euch das mal anschaut. Ich verstehe nicht, warum diese HPA-Engine so rotzig viel Geld kostet. Ich denke mal, das teuerste an dem ganzen Ding ist letztendlich dieses Ventil, dieses elektromagnetische Ventil. Der Rest ist, keine Ahnung, ey, das Ding ist mit 30 Euro oder 40 Euro ist das Ding zahlt, meiner Meinung nach. Wie gesagt, sehr, sehr wenig dran. Dann habt ihr hier oben noch einen kleinen Gewindestift dran. Den müsst ihr nicht lösen. Ihr könnt ihn lösen, bringt euch aber letztendlich nichts. Das ist nur ein Durchgang für die Fertigung. Bedeutet, den mussten sie anbringen, denn im inneren Bereich mussten sie hier innen ein kleines Löchchen bohren und da kommt man halt so nicht rein. Dementsprechend sind sie von oben durchgegangen, haben innen drin das Loch gebohrt und dann haben sie oben einfach diesen kleinen Gewindestift hier wieder eingeklebt. Bedeutet, wenn ihr den mal lösen müsst oder warum auch immer da oben abbläst, schraubt den raus. Da könnt ihr den ganz normalen Inbus nehmen, der dabei ist, dieser Zoll-Inbus. Wo ist denn der jetzt? Da ist er. 2,35 mm Inbus. Da könnt ihr den ganzen Gewindestift einfach losschrauben, bringt wieder frische Schraubensicherung auf, einmal außenrum und dann klebt ihr das wieder rein. Und wie gesagt, ist nur letztendlich ein Überbleibsel von der Fertigung, hat aber absolut keine Funktion, dieser Gewindestift. Wie gesagt, sollte hier oben Luft entweichen, schraubt ihn raus, macht Schraubensicherung außenrum, schraubt ihn wieder rein, damit er wieder abdichtet. Fertig. So, und dann ist das ganze Ding komplett demontiert. Dann bleibt uns letztendlich nur noch die Fire Control Unit im Lower Receiver. Bedeutet, wenn die mal defekt sein sollte oder, keine Ahnung, irgendwas kaputt ist oder ihr vielleicht irgendwie auf eine Gorilla wechseln wollt, irgendwie Österreicher, Schweizer oder keine Ahnung. Ebenfalls hier ein kleiner Tipp oder eine kleine Anleitung, wie ihr die rausbekommt. Sehr, sehr simpel aufgebaut von Wolverine, auch sehr durchdacht aufgebaut, muss ich sagen. Bedeutet, ihr habt hier letztendlich nur zwei Pins drin. Ihr habt hier vorne erstmal den kleinen Pin hier. Der hält die ganze Platine innen drin und ihr habt hier unten den Pin, welcher letztendlich für den Abzug zuständig ist. So, bedeutet, ihr geht erstmal her und löst den vorderen Pin, quasi den hier, und drückt ihn quasi vom Schützen aus rechts nach links rüber. Der wird hier im inneren Bereich auch über die Abzugsfeder innen drin, wird der gehalten. Bedeutet, da ist so eine kleine Kerbe drin, damit euch der nicht irgendwie rausspringen kann oder sich von alleine löst. Auch müsst ihr diesen nicht komplett durchdrücken. Bedeutet, wir drücken ihn einfach mal ein kleines bisschen rein. Und dann zieht man gerade noch so weit, bis die Platine einmal lose wird. Quasi so, damit wir ein kleines bisschen Freiraum oder ein kleines bisschen Spiel haben. Also ihr müsst nicht komplett losschrauben.
denn sonst würde auch die Abzugsfeder einmal rausspringen, dann müsste das Ganze halt wieder einhaken innen drin. Ist so deutlich einfacher. So, dann könntet ihr könntet jetzt mit einem 1.5er Inbus, könntet ihr diesen Gewindestift hier am Abzug einmal lösen, wenn das ein kleines bisschen einfacher haben möchtet. Braucht man aber nicht, denn bereits jetzt über Lösen des einen Pins kann man die gesamte Platine einmal nach oben rausziehen. Hierzu betätige ich zur Sicherheit mal den Bolt Catch Lever, bedeutet, den Verschlussfanghebel drücke ich einmal runter, um die Mikrotaster nicht zu beschädigen. Und dann ziehe ich die ganze Platine einfach vorsichtig nach oben einmal raus. So, und dann habt ihr das Ding schon rausgezogen. Wie gesagt, wird letztendlich nur über den vorderen Pin einmal gehalten. Hier vorne drin, quasi hier habt ihr so ein kleines Langloch drin. Und unten hakt das Ganze letztendlich am Pin vom Abzug ein. Bedeutet, hier seht ihr, das Langloch ist nach unten offen. Dann könnt ihr es einfach vorsichtig wieder runterdrücken. Beim Zusammenbauen unbedingt darauf achten, dass ihr hier vorne diese kleinen Mikrotaster nicht kaputt macht. Bedeutet, ich würde hergehen und würde den Bolt Catch Lever zur Sicherheit immer einmal reindrücken. Denn wenn der irgendwie hochspringt oder irgendwie ihr hängen bleibt, dann kann man diese kleinen Mini-Taster gegebenenfalls sehr, sehr schnell hier oben einmal beschädigen oder ja, abreißen. Also hier oben letztendlich Switch 3 und Switch 4 auf der Platine. So, und das soll schon gewesen sein. Mehr ist in dem Ding nicht wirklich vorhanden. Gut Leute, somit haben wir die ganze MTW einmal auseinandergeklopft. Und jetzt würde ich sagen, lasst uns doch im Detail mal über diese Inferno 2 oder über das ganze System sprechen. Denn wie bei der Demontage gerade schon angesprochen, ja, das ganze Ding besteht aus, keine Ahnung, aus 6 Bauteilen und kostet letztendlich in der Herstellung vielleicht, wenn es hochkommt, vielleicht, keine Ahnung, 30, 40 $, mehr nicht. Also für das, was an dem System dran ist, wirklich sehr, sehr teuer, muss man sagen. Schauen wir uns zunächst mal ganz kurz das elektromagnetische Ventil an. Das ist ein ganz normales Bullet Valve, wie man es einmal ja, von anderen Systemen ebenfalls kennt. Und ist letztendlich auch nichts anderes wie ein stinknormales ja, elektromagnetisches Ventil. Man kennt es vielleicht auch aus dem Pneumatikbereich, irgendwie Festo-Bauteile oder so. Da ist es zwar von der Form her natürlich anders aufgebaut. Bedeutet ja, meistens kantig oder eckig. Aber es macht nichts anderes. Bedeutet, es ist ein ganz normales 6 Volt ja, Ventil oder elektromagnetisches Ventil. Ich kann es euch mal ganz kurz erklären, wie das Ganze aufgebaut ist oder wie das Ganze vonstatten geht. Dazu schraube ich es jetzt einfach mal kurz auseinander. Einmal das da, dann die Feder weg, da ist noch ein O-Ring. Und dann haben wir hier innen drin die Spule. Und normalerweise, kommt raus. Nee, will nicht raus, dann bleibst du drin. Da ist da hinten normalerweise noch so ein kleines... noch so mal so ein Zapfen drin, oder? Nee, ach, der ist da noch mit drauf. Okay, so. Also das Ganze ist letztendlich so aufgebaut. Hier habt ihr noch die Feder, da zwischendrin ist ein O-Ring. Mehr ist es nicht. Was passiert letztendlich im Normalzustand? Drückt die Feder das Ventil einmal zu. Bedeutet, ihr seht hier so einen kleinen Kolben drin laufen. Hier seht ihr so eine kleine schwarze Platte. Das müsste aus PTFE sein und dichtet letztendlich diese Kammer hier. Also die Kammer zwischen diesen beiden O-Ringen, ist diese Kammer dicht. Im unteren Bereich läuft hier letztendlich einmal der Schlauch rein. Bedeutet, hier innen drin steht der Druck von der Flasche an. So, und jetzt passiert nichts anderes wie, das Ganze wird von hinten mit 6 Volt angesteuert. Über die Spule entsteht ein Magnetfeld und letztendlich wird der Kolben dann nur um 1 Millimeter aufgezogen. Mehr nicht. Ihr seht also eine ganz, ganz kleine minimale Bewegung und durch das Öffnen kann dann letztendlich der gesamte Druck in der Kammer und auch vom Schlauch nach vorne durchzischen und in die vordere Kammer entweichen. Nichts anderes ist es. Also letztendlich genauso wie ein GBB-Ventil, wie das vielleicht kennt, bloß ein kleines bisschen größer und halt ja, elektronisch angesteuert. So, also wie gesagt, hier so dieses Ventil und es ist auch, ich meine, ein Standardventil. Ich weiß jetzt nicht, ob die Maße irgendwie abweichen oder sowas. Könnte gegebenenfalls sein. Ansonsten ist es, wie gesagt, ist nichts Besonderes dran an dem Ding. So, das Ganze gehört so rum. Da müsst ihr halt aufpassen, falls ihr das doch mal irgendwie auseinanderbauen solltet. Irgendwie, vielleicht ist der O-Ring mal undicht oder vielleicht ist hier irgendwie ein O-Ring undicht oder aber ihr hattet vielleicht mal irgendwie zu viel Wasser in der Flasche drin und wollt irgendwie reinigen oder es ist irgendwas versüfft, irgendwie dreckig geworden, irgendwie Schmutz in der Pressluftflasche drin.
Dann, wie gesagt, auseinanderbauen, alles sauber machen. Dann müsst ihr hier aber aufpassen, wenn ihr die Spule wieder installiert, dass ihr natürlich hier auf die Pins achtet. Wirklich aufpassen. Empfehle ich keinen Einsteiger, irgendwie das Ding auseinanderzubauen. Hier aufpassen, dass natürlich die Pins komplett nach unten gehen und sauber ausgerichtet sind, damit sie hinten wieder rauskommen. Bedeutet, muss ein bisschen weiter rüber noch. Na komm, geh rüber. Magst du nicht? Okay, dann probieren wir es nochmal. So, jetzt da ist es gescheit drin. Also hier, wie gesagt, schauen, dass es wirklich bis Anschlag hintergeht, damit quasi hier hinten die Pins wieder rauskommen für den 6 Volt Anschluss. So, dann kommt hier letztendlich die Kappe hier rein. Dann kommt da vorne der O-Ring einmal drauf. Einmal rein, falls der auch irgendwie mal kaputt sein sollte, einfach austauschen. Dann habt ihr hier euren Kolben letztendlich, da ist die Feder einmal drauf und dann wird das Ganze einfach wieder zusammengeschraubt. So, und mehr ist es nicht. Und wie gesagt, sobald hier letztendlich die Spannung hinten ansteht, diese 6 Volt von der Fire Control Unit, dann macht das Ding einfach nur so lange auf, wie halt letztendlich diese Dwell Time eingestellt ist. Bedeutet, je höher ihr die Dwell einprogrammiert habt in der Fire Control Unit, desto länger wird einfach nur Strom aufs Ventil gegeben und desto länger bleibt der Kolben hinten und entlässt dementsprechend mehr Luft. Mehr ist es nicht. Wie gesagt, es ist letztendlich einfach nur ein elektronischer Timer eigentlich, diese Fire Control Unit. Mehr ist es nicht. So, also hier, wie gesagt, simples Ventil. So, und jetzt müssen wir uns die anderen Bauteile anschauen. Da haben wir jetzt erstmal das hintere Gehäuse, wo der Schlauchanschluss drin ist. Ist komplett CNC gefertigt, aus Aluminium gefertigt. Qualität ist vollkommen in Ordnung, Passgenauigkeit ist gut und ist aber auch vom Aufbau her auch relativ simpel. Bedeutet, ihr habt hier den Anschluss und diese Bohrung, wo letztendlich die Druckluft reinläuft, diese Bohrung geht vollständig durch das ganze Gehäuse durch und kommt hier vorne unten wieder als kleines Löchchen raus. Hier müsst ihr euch vielleicht mal merken, wenn wir uns jetzt an die Funktion ansprechen, hier müsst ihr euch einfach immer merken, hier unten aus diesem kleinen Löchchen kommt immer Druck raus. Also hier hängt die Leitung direkt dran. Das Loch ist also niemals ohne Luft sozusagen. Gleichzeitig habe ich euch vorhin bei der Demontage schon gesagt, dass ihr hier oben von der Fertigung so einen kleinen Gewindestift drin habt. Und den haben sie eben nur drin und reingeklebt, da von oben hier gebohrt wurde, damit ihr quasi von innen dann quasi gehen sie hier oben mit einer Bohrung rein und treffen die Bohrung im unteren Bereich. Bedeutet, hier habt ihr dann seitlich quasi im unteren Bereich eine Bohrung, die wiederum hier hinten den Kanal für die Luft ansticht. Müsst ihr euch so von innen drin vorstellen. Und gleichzeitig ist dann das Ventil so weit reingeschraubt, dass quasi der Druck von der Bohrung wiederum in diese Kammer hier vom Ventil übergeht. Bedeutet, in der Kammer hier zwischen den beiden O-Ringen steht dann letztendlich ebenfalls der Druck an. So, und dann ist das Ganze einfach hier hinten einmal reingeschraubt. Sollte es, ich habe es ein bisschen mit einer Zange lösen müssen, denn standardmäßig war ein kleines bisschen Schraubensicherung drauf, aber nicht wirklich viel. Also wenn ihr da mal ein neues Ventil oder so braucht, wie gesagt, kurz eine Rohrzange, einmal kurz zack und dann ganz normal abschrauben. Ist, wie gesagt, ist nicht viel dabei. So, dann schauen wir uns die anderen Komponenten an. Jetzt haben wir hier innen drin eine zweite Druckkammer über 2 Edelstahl, wie nenne ich das jetzt einfach mal? Keine Ahnung. Teller? Nee, Teller ist es nicht. Es sind einfach so Ringe, die letztendlich zusammengeschoben werden mit einem kleinen O-Ring zwischendrin. Das ist quasi, hier habt ihr letztendlich die äußere Druckkammer und im inneren Bereich die innere Druckkammer. So, und das Bauteil sitzt letztendlich hier außen drauf auf diesen O-Ring. Im Allgemeinen muss man sagen, dass die O-Ringe wirklich sehr, sehr klein dimensioniert sind oder sehr, sehr dünn dimensioniert sind. Bedeutet, wenn mal irgendwas verschlissen sein sollte, sie packen Gott sei Dank noch ein paar weitere O-Ringe letztendlich mit dazu. Hätten sie aber auch größere O-Ringe meiner Meinung nach verwenden können, beziehungsweise größer natürlich nicht, aber von der Schnurstärke her größer. Gerade so hier, lauter so kleine Mini-O-Ringe mit einem Millimeter, hätten sie auch locker 1,5 Millimeter nehmen können. Die wären dann etwas verschleißunanfälliger gewesen. Nichtsdestotrotz, hier habt ihr letztendlich das so rum drauf stecken und im inneren Bereich läuft dann letztendlich einmal eure Nosselführung zusammen mit der Nossel. Und da habt ihr ebenfalls hier innen, habt ihr vorhin schon gesehen, habt ihr ebenfalls die Feder drin.
Jetzt haben wir hier aber kein Closed Bolt System, sondern ein Open Bolt System. Bedeutet letztendlich, man geht jetzt hier zwar vielleicht davon aus mit der Feder, dass die Nozzle im Nullzustand vorne ist. Das ist aber nicht der Fall. Bedeutet, ja, die Feder drückt die Nozzle vor. Aber folgender Punkt, das merkt ihr euch jetzt einfach mal mit der Feder. Bauen wir das mal so zusammen. Also so ist das Ganze quasi im inneren Bereich eingebaut. Habt ihr außen noch letztendlich diese Hülle außen drüber. Und dann habe ich euch vorhin gesagt oder gerade eben gesagt, hier unten habt ihr diese kleine Mini-Bohrung drin. Bedeutet, hier steht immer Druck an. Was passiert jetzt, wenn ihr Druck drauf gebt? Ihr gebt Druck drauf, dann füllt sich diese äußere Kammer hier, füllt sich letztendlich mit Pressluft, geht hier innen drin rein und drückt die Nozzle nach innen. Gleichzeitig habt ihr in der äußeren Hülle auch hier eine kleine Mini-Bohrung drin und ebenfalls, wartet mal, muss ich ein bisschen drehen, und ebenfalls hier so eine ganz, ganz kleine Mini-Bohrung. Bedeutet, sobald der Druck von der äußeren Kammer ansteht, wenn ihr also quasi Druck drauf gebt, dann wird die ganze Nozzle nach innen reingedrückt und dementsprechend eben sozusagen gespannt. Sitzt dann letztendlich so drin, wenn der Druck ansteht. Wenn ihr jetzt abdrückt und sozusagen das Ventil hinten aufmacht, dann entweicht der Druck von der äußeren Kammer, der jetzt gerade die Nozzle hinten hält, entweicht jetzt über die innere Bohrung in den inneren Kanal. Gleichzeitig geht quasi, ja, geht das Ganze auf. Dann habt ihr hier die Auslasslöcher quasi. Einmal hier außen rum, seht ihr diese kleinen Auslasslöcher und hier innen drin so einen kleinen Edelstahlkern, wo letztendlich die Nozzle darauf läuft. Quasi so. So, und jetzt müsst ihr euch das so vorstellen, jetzt sitzt, wie gesagt, das sitzt alles innen drin, quasi so. Wie gesagt, die Kammer wird aufgemacht, die Nozzle wird nach vorne gepresst über den Druck, der von hinten kommt. Und zwar so weit, bis letztendlich hier diese kleinen Fräsungen einmal aufmachen. Und dann kann der gesamte Druck eben nach innen über die Nozzle abgeführt werden. Und das Ganze passiert eben so lange, oder es kommt so viel Druck nach, so lange wie das Ventil offen lässt. Macht jetzt das Ventil hinten wieder zu, dann wiederum wird der Druck natürlich wieder umgeleitet, geht quasi wieder, baut sich wieder in der äußeren Kammer auf und drückt die Nozzle wieder nach hinten. Normalerweise sagt man, dass diese Closed-Bolt-Systeme gerade vom Hop-Up-System nicht ganz perfekt sind, denn ihr schießt die Kugel direkt ab. Bedeutet, wie soll ich sagen, die Nozzle steht immer offen, die Kugel liegt vorne an. Die Nozzle wird nach vorne geschossen über den Druck und gleichzeitig die Kugel sofort abgefeuert. Normalerweise geht man immer davon aus, dass ein Closed-Bolt-System, dass die Kugel quasi, ja, dass die Nozzle im Nullzustand vorne ist und die Kugel länger im Hop-Up ruhen kann, dadurch etwas konstanter wird vom Hop-Up-System her. Daher ich nur minimals Erfahrungen habe mit einer Polar-Star und auch jetzt hier diese Wolverine im Schusstest wirklich gut war, kann ich euch das jetzt nicht wirklich sagen, was da jetzt besser ist. Wie gesagt, normalerweise, wenn man irgendwas liest, sagt man normalerweise, ein Closed Bolt ist besser wie ein Open Bolt. Aber wie gesagt, da habe ich jetzt auch nicht so die großen Erfahrungen damit, was da jetzt wirklich besser ist oder ob das eher so ein bisschen Spekulation ist von den ganzen Leuten, was man so im Netz einmal liest. So, die Bauteile an sich sind in Ordnung. Wie gesagt, Qualität ist super. Hier muss man vielleicht sagen, da hätten sie vielleicht auch noch die Führung, vielleicht auch noch einen kleinen O-Ring irgendwie drüber ziehen können oder vielleicht das Teil sogar aus PTFE fertigen können, denn das kratzt hier doch relativ stark der Messingkern letztendlich über diesem Edelstahl. Kann man vielleicht sogar ein bisschen hören. Ja, quietscht ein kleines bisschen. Aber wie gesagt, es ist ja Messing. Messing ist ein weiches Material, Stahl ist hart und dementsprechend ist das Ganze auch in Ordnung. Hätten sie Stahl genommen, hätte es sein können, dass sich das Ganze gegebenenfalls einmal verklemmt. Wenn der fettet, natürlich nachschmieren, natürlich selbstverständlich die Ohrringe ein bisschen, hier außen, hier innen den und natürlich auch einmal diesen Ohrring hier von der Kammer letztendlich, kann man sagen. Einmal nachschmieren das Ganze und gegebenenfalls auch hier gucken, dass hier vielleicht kein Dreck drauf ist, alles schön sauber ist und vielleicht hier auch ein bisschen, ja, ein kleines bisschen Fett drauf, damit einfach das Messing hier schön laufen und arbeiten kann. So, ansonsten, wie gesagt, alles CNC gefertigt, Qualität wirklich super. Nozzle ist eine PTFE-Nozzle, also keine Alu-Nozzle und könntet ihr gegebenenfalls auch wechseln, wenn ihr irgendwo mal
ja, irgend so ein HPA-System mal in Österreich oder der Schweiz einbaut, bei irgendeiner anderen Knifte, wie gerade schon vorhin angesprochen, kleine Sechskant einmal drin, könnt ihr die Nozzle letztendlich demontieren und eine andere von Wolverine darin verwenden. Also wie gesagt, das System läuft wunderbar, aber im Vergleich zu dem Preis habe ich eigentlich gedacht, dass das Ding ein kleines bisschen komplexer aufgebaut ist. Also hier sehr wenig Bauteile, relativ einfach konstruiert, muss ich sagen. Aber kostet die Engine, wenn man so kauft, kostet sie ein Schweinegeld letztendlich. Dann lasst uns ebenfalls ein kleines bisschen über die Fire Control Unit sprechen. Wie gerade schon bei der Inferno gerade schon angesprochen, von der Ventilansteuerung wäre es natürlich auch deutlich simpler gegangen und deutlich günstiger gegangen. Bedeutet, rein theoretisch hätten sie nur den Mikrotaster gebraucht, einen Anschluss für 6 Volt oder halt für ein LiPo, einen kleinen Mikrochip mit einer Software drauf, der letztendlich nur den Akku überwacht und der einfach nur eine bestimmte Zeit lang bei Drücken des Mikrotasters das Ventil aufmacht. Mehr braucht man rein theoretisch, um das System zu betreiben, nicht. Natürlich kann diese Fire Control Unit hier bei Wolverine noch deutlich mehr, wie nur das Ventil anzusteuern. Bedeutet, wir haben zunächst mal hier vorne 2 kleine Mikrotaster drauf. Der vordere Mikrotaster ist letztendlich der Indikator fürs Magazin. Bedeutet, wenn das Magazin leer ist, wird hier oben dieser kleine Taster über... Hier hinten ist er drin. Wartet mal, muss ich mal kurz reinpopeln. So, jetzt da. Da hinten kommt der kleine... jetzt seht ihr, hier kommt der kleine Taster dann quasi hoch, wenn das Magazin leer ist. Und der drückt letztendlich hier unten gegen diesen kleinen Mini-Taster dagegen oder Mikrotaster dagegen. Dann weiß die Elektronik letztendlich, wann das Magazin leer ist. Verwendet ihr jetzt ein handelsübliches, stinknormales SAEG-Magazin oder AEG-Magazin, dann ist das Ganze natürlich ohne Funktion. Bedeutet, ihr könnt natürlich auch weiterhin trocken feuern, wie bei einer stinknormalen SAEG zum Beispiel oder AEG. Der hintere Mikrotaster dann, oder der zweite in der Reihe, der Switch Nummer 4, das ist dann letztendlich einmal der Indikator oder der Switch für den Bolt Catch Lever. Bedeutet, wenn ihr hier den Bolt Catch Lever einmal reindrückt, dann fährt der raus und die Elektronik weiß letztendlich, dass ihr den Bolt Catch Lever betätigt habt und damit weiter schießen könnt. Auch hier könnt ihr das Ganze aber, wie vielleicht vorhin schon kurz angesprochen, ebenfalls umprogrammieren. Bedeutet, dieser Bolt Catch Lever oder der Verschlussfang hat hier 2 mögliche Funktionen. Nummer 1 ist ganz normal, ihr ladet das Magazin nach, ladet ein neues rein und müsst dann wie bei einer Scharfwaffe den Verschlussfanghebel auf der Seite einmal betätigen oder drücken, damit die Waffe oder das System wieder reaktiviert wird und ihr weiterschießen könnt. Es gibt aber ebenfalls die Möglichkeit, das Ganze umzustellen auf Simple, nennen sie es. Bedeutet, ihr müsst den Bolt Catch Lever nicht drücken, ihr müsst letztendlich nur Magazin rein und dann könnt ihr ganz normal weiterspielen, ohne den Bolt Catch zu betätigen. Wollt ihr das Ganze einmal umprogrammieren auf Simple oder auf einfach, dann müsst ihr letztendlich den Bolt Catch Lever und den Abzug für 5 Sekunden gleichzeitig gedrückt halten. Und dann könnt ihr eben den Modus jeweils einmal umstellen. Wie gesagt, Bolt Catch reindrücken oder Verschlussfang reindrücken und gleichzeitig den Abzug drücken für 5 Sekunden. Dann könnt ihr das Ganze einmal durchschalten. Dann habt ihr eben auch hier unten das Ganze über einen Mikrotaster, bedeutet auch wie bei mechanischen EFCS-Systemen, wie zum Beispiel bei diesem Core von Begadi oder die ASCU zum Beispiel, habt ihr hier so einen kleinen Mikrotaster, der letztendlich für den Abzug zuständig ist. Hier muss man allerdings sagen, oder was ich finde, man muss ein bisschen behutsam mit dem Trigger sein. Bedeutet, habt ihr Gefühl im Finger, sehe ich hier absolut gar kein Problem. Drückt ihr durch wie ein Schmied, drückt ihr jedes Mal volle Rotze gegen diesen kleinen Taster und der steht aber, wie soll ich sagen, der steht hochkant auf der Platine drauf. Bedeutet, ihr drückt da voll auf die Lötstellen drauf und wenn es blöd läuft, drückt ihr euch den weg. Also seid einfach mit dem Abzug ein bisschen behutsam oder spielt einfach mit Gefühl und drückt das Ding nicht mit aller Gewalt einmal durch. Ansonsten könntet ihr gegebenenfalls den Taster einmal beschädigen, gerade wenn ihr das Ding eben als Hair-Trigger eingestellt habt. Ihr habt ja hier innen drin, falls ich das noch nicht angesprochen habe, hier innen drin, ich bekomme kein Licht rein oder sehr wenig Licht, aber vielleicht könnt ihr sehen, ihr habt hier am Abzug hinten drauf, hier habt ihr so eine kleine Schraube und wenn ihr die weiter rausschraubt, schraubt ihr diese letztendlich näher zu diesem Mikrotaster hin. Bedeutet, ihr könnt das Modell, wie es eben jetzt eingestellt ist,
einmal als, ja, als Hair-Trigger verwenden. Bedeutet, warte mal, könnt ihr vielleicht so ein bisschen besser sehen? Hier seht ihr das. Ihr drückt letztendlich nur mit dem Schraubenkopf dann auf den kleinen Mikrotaster drauf. Schraubt die Schraube weiter runterwärts, habt einen längeren Abzugsweg, schraubt sie weiter raus zum Mikrotaster hin, habt den kürzeren Abzugsweg. Also hier das Ganze out of the box eben einstellbar, nur eben halt aufpassen, dass ihr nicht das Ding irgendwie, ja, irgendwie überdrückt oder halt kaputt drückt. Also ein kleines bisschen behutsam sein. So, und dann habt ihr natürlich auch, wenn ihr jetzt Österreicher oder Schweizer seid und die internationale Version besitzt, habt ihr natürlich auch die Möglichkeit, die einzelnen Feuerposis einmal durchzuschalten. Bedeutet nicht nur Semi-Semi wie in Deutschland, sondern Burst-Modus, Full-Auto-Modus könnt ihr eben durchschalten, indem ihr das Ganze auf Semi schaltet, dann einmal abdrückt und den Abzug für 5 Sekunden gedrückt haltet. Dann könnt ihr die einzelnen Feuermodis nacheinander einmal durchswitchen, beziehungsweise jedes Mal, wenn ihr drückt, wechselt ihr quasi in den nächsten Feuermodus. Das ist bei uns in Deutschland natürlich nicht möglich. Hier läuft das Ganze Semi-Only und ist natürlich gelockt. So, der letzte Punkt ist eben diese Dwell-Time. Ist jetzt zwar für die MTW out of the box vielleicht ein bisschen unrelevant, bedeutet, es macht eigentlich nur Sinn, die Dwell-Time zu erhöhen, wenn man wirklich 0,4 oder 0,45 reinmacht. Für alles andere, habt ihr vorhin im Chrono gesehen, ist meiner Meinung nach das Timing sauber eingestellt. Dwell-Time bedeutet nichts anderes, wie vorhin schon angesprochen, dass ihr einfach die Zeit einstellt, wie lange das Ventil offen lassen soll. Stellt ihr die Zeit höher, bekommt ihr natürlich mehr Luft in den Lauf rein. Die Kugel wird also, ihr habt gerade bei einem langen Lauf länger beschleunigt. Kommt natürlich immer darauf an, wie lang die Lauflänge ist, was für ein Kugelgewicht ihr drin habt. Verbraucht aber dementsprechend natürlich auch mehr Luft. Bedeutet, die Effizienz geht ein kleines bisschen weiter runter. Wie gesagt, bei der MTW jetzt out of the box würde ich sagen, lasst es einfach so, wie es eingestellt ist. Also ich denke nicht, dass man hier irgendwie die Dwell-Time erhöhen muss. Wenn ihr Österreicher, Schweizer seid oder euch das Video jetzt anschaut, weil ihr irgendwie so eine Inferno bei irgendeiner anderen Knifte reinbauen wollt, Deutschland muss natürlich eine neue Abnahme gemacht werden, sollte jedem klar sein, ist eine Änderung der Antriebsart. Solltet ihr aber jetzt in Österreich oder der Schweiz leben und ihr wechselt jetzt von der SAEG auf eine HPA, dann müsst ihr natürlich diese Dwell-Time entsprechend eurer Kugelgrammatur und eurer Lauflänge einstellen. Bedeutet, ihr braucht ein Chrono dazu und dann erhöht ihr so lange die Dwell-Time, bis das Volumen im Lauf oder bis das Volumen, was ausströmt, letztendlich ausreicht, um die Kugel vollständig durch euren Lauf zu beschleunigen. Wenn ihr da als hoch stellt und ihr merkt, die Energie geht nicht weiter hoch, dann habt ihr natürlich eine zu lange Zeit. Dann muss also die Dwell-Time wieder etwas weiter runter, ansonsten verschwendet ihr natürlich einen Haufen Luft. Die Effizienz wird dadurch also etwas schlechter. Wie gesagt, kann man hier bei dem System einstellen und finde ich sehr, sehr gut. Kleines bisschen schade, oder was heißt schade nicht, aber ein bisschen komisch finde ich die Lösung mit den Federn, dass hier eben die Spannung, diese 6 Volt Spannung über diese Federn geführt wird und dann letztendlich über diese Schraubenköpfe. Also ich weiß jetzt nicht, ob das so eine gute Idee ist, wie ganz am Anfang schon kurz angesprochen. Man liest auch, dass diese Schrauben dann gegebenenfalls mal ein kleines bisschen schwarz werden über Zeit. Muss man dann wieder ein bisschen sauber polieren, damit hier einfach der Übergang von den Kontakten her wieder sauber ist. Weiß ich jetzt nicht, ob er da nicht einfach nur einen Stecker machen hätte können. Gut, wäre vom Aufklappen natürlich nicht ganz so schön gewesen. Aber gut, es funktioniert. Dementsprechend kritisiere ich es definitiv nicht. Gut, Leute, und abschließend fehlt natürlich noch Lauf- und Hop-Up-System. Und das habe ich euch vorhin schon angesprochen, alles im Detail. Und finde ich ein kleines bisschen schade, denn ich gehe davon aus, dass mir Sniper hier keine MTW out of the box geschickt hat. Also entweder war es ein Kundenrückläufer oder aber die Waffe war bereits in der Werkstatt und wurde bereits vom Hop-Up einmal optimiert oder verbessert. Denn standardmäßig, wo ich mich mit den anderen Leuten unterhalten habe, jeder hat gesagt, im besten Fall ein besseres Bucking rein oder vielleicht sogar eine andere Hop-Up-Kammer rein, denn das Original-Bucking ist nicht ganz so geil. So, und genau hier kommen wir zum Punkt, das kann ich euch heute nicht bestätigen. Ich weiß es einfach nicht, denn bei meiner, so wie ich sie von Sniper bekommen habe, war bereits ein Maple Leaf Macaron Bucking drin verbaut. Das Ganze zwar ja schlecht kombiniert mit einem falschen Tensioner, aber es war zumindest schon mal ein Maple Leaf Bucking drin.
Und wie gesagt, ich kann euch jetzt nicht sagen, wie das Modell jetzt mit dem Original-Bucking letztendlich schießt. Keine Ahnung, ich kann jetzt nur darauf eingehen in dem Review, wie funktioniert die MTW mit einem Maple Leaf Hop-Up-Bucking. Und das finde ich heute leider ein kleines bisschen schade oder sollte nicht sein, denn ich erwarte eigentlich immer, dass mir eine Waffe so geschickt wird, wie es letztendlich jeder Kunde auch bekommt. Ob jetzt bei dieser neuen Generation immer ein Maple Leaf Bucking drin ist, das weiß ich nicht, habe ich aber auch nirgendwo ansatzweise mal gelesen. Also ich gehe davon aus, dass es von Sniper irgendwie eingebaut wurde oder dass die Waffe bereits irgendwo schon mal bei einem Kunden unterwegs war. Also hier Unterschied, wie gesagt, gehe ich zumindest davon aus. Bei meiner Version Maple Leaf Macaron drin, auch kein Super Macaron, sondern das ganz normale Macaron, bedeutet ohne Stützen links und rechts für die Lauffräsung. Und ihr seht, habt es vorhin vielleicht auch schon gesehen, im vorderen Bereich ist ebenfalls hier ein kleines bisschen Tape um den Lauf rumgewickelt. Auch das ist meiner Meinung nach, glaube ich, nicht ganz original. Oder wäre schon ein bisschen komisch, wenn hier Wolverine out of the box irgendwie Isoband rumwickelt, oder? Mein gut, kann man machen, weiß ich jetzt nicht. Könnt ja gerne mal ins Kommentarfeld schreiben, ob das Original ist. Ich gehe davon nicht aus. So, also, Lauf ist, wie vorhin beim technischen Daten schon gesehen, stinknormaler AEG-Lauf aus Messing, 285 mm in der Länge mit einem Innendurchmesser von 6,03 mm. Also ein ganz normaler Messinglauf, aber AEG-kompatibel, was schon mal sehr, sehr schön ist. Was man vielleicht jetzt nach 1500 Schuss ungefähr sehen kann, dass ich hier gerade unten von der Laufqualität oder von der Fläche doch sehr viel PLA einmal abreibt, genau hier unten. Bedeutet, hier ist schon alles komplett weiß hier unten drin und man merkt sogar, wenn man hier ganz, ganz vorsichtig bisschen mit der Spitze drüber kratzt, merkt man sogar ganz leichte Riefen im Messing einmal drin. Aber wie gesagt, einfach mal bei euch kontrollieren. Ansonsten, wenn das Ding irgendwann durch ist, wie schon so häufig angesprochen, Messinglauf ist immer erstmal okay, wenn er von der Qualität gut ist. Wenn er durch ist, wenn man ihn nur sauber bekommt, macht ihn raus, macht einen Edelstahllauf rein, denn den bekommt er in der Regel immer wieder sauber. Da könnt ihr einfach richtig ordentlich durchschrubben, ohne dass ihr irgendwie Kratzer ins Innere reinbekommt. Ist halt beim Messing leider nicht so geil. Aber gut, ist ein Standard und brauchbarer Lauf, würde ich sagen. Ja, so, Frosch im Hals, Entschuldigung. So, und dann kommen wir zu der Hop-Up-Kammer. Hier habe ich euch vorhin schon gesagt, es sind auch andere Hop-Up-Kammern kompatibel. Ihr müsst jetzt auch nicht hergehen und müsst irgend so eine teure Max M4W kaufen, speziell für Wolverine. Denn ihr könnt auch einfach hergehen und könnt hier unten letztendlich diesen Schieber oder diesen Einsatz rausmachen und dann könnt ihr eine stinknormale AEG Hop-Up-Kammer verwenden. Zum Beispiel eben diese Ding wurde mir gesagt, diese Neptune von Begadi, die soll hier wirklich super drin funktionieren. Weiß ich nicht, habe ich keine mehr übrig, sonst hätte ich vielleicht mal eine reingestopft. Wie gesagt, ein Hörensagen soll super funktionieren. Ansonsten natürlich Max M4A wäre speziell für Wolverine ausgelegt, kostet aber meiner Meinung nach einfach zu viel Geld. Das Max-Zeug ist im Allgemeinen leider die letzte Zeit sehr teuer geworden. Wie gesagt, hier auf jeden Fall Kompatibilität wichtig, eben gegeben, was ich schon mal gut finde. Die Original-Hop-Up-Kammer ist an sich eigentlich gar nicht verkehrt, finde ich, wenn der Lever da mal rausgehen würde. So, das ist die Original-Hop-Up-Kammer, die ist aus PA gefertigt, ganz normale Rotary-Hop-Up-Kammer, bedeutet Einstellrädchen hier hinten drin und lässt sich wunderbar einstellen. Das Rädchen sitzt schön straff einmal drin, da kann man gar nicht meckern, schöner Widerstand einmal drauf. Dann habt ihr hier einmal den Lever, der letztendlich ins Rädchen reingreift, wie bei allen anderen Rotary Hop-Up-Kammern letztendlich und dann über Drehen nach unten bewegt wird. Das ist an sich schon mal wirklich gut, da kann man nicht mauern. Es ist aber natürlich keine, wie soll man sagen, es ist natürlich keine TDC-Hop-Up-Kammer in dem Sinne. Bedeutet natürlich, wenn ihr den Winkel des Levers verändert, fahrt ihr auch mit dem Tensioner weiter nach vorne oder weiter nach hinten. Also hier nicht irgendwie wie diese Max-Kammern oder Retro-Arms oder diese Neptune von Begadi, dass der Tensioner quasi gerade gedrückt wird, sondern er verändert seinen Winkel über den Druckaufbau. So, und das ist eben der nächste Punkt. Hier ist jetzt das Macaron von Sniper, gehe ich aus, einmal drin verbaut, ganz normales Maple Leaf Macaron, aber der Tensioner dazu ist eigentlich ungeeignet. Bedeutet, hier wird nicht der passende Omega dann verwendet, sondern hier kommt ein stinknormaler
ja, Gumminupsi zum Einsatz, der sogar innen drin hohl ist oder ein Loch hat. Und der ist einfach sehr, sehr weich. Bedeutet, das Maple Leaf Bucking, was hier drin ist, das kann eigentlich das Potenzial gar nicht ausschöpfen, da der Tensioner dazu eigentlich nicht geeignet ist. Bedeutet, diese Spitze innen drin, die hat ja einen Radius unten. Und wenn ihr jetzt einfach mit so einem Ding da drauf drückt, mit so einem Nupsi da ohne Radius unten, dann bringt euch die Patchfläche nicht so viel, als wenn ihr das Ganze mit einem passenden Tensioner einmal kombiniert. Jetzt weiß ich aber auch nicht, ob eventuell dieser Maple Leaf Omega vielleicht ein kleines bisschen zu hoch ist und man dadurch gegebenenfalls in der Nullstellung bereits zu viel Druck aufbaut. Vielleicht haben sie deswegen diesen Tensioner hier reingebaut oder den eben drin gelassen. Wie gesagt, das weiß ich leider nicht. Ich habe jetzt auch kein Maple Leaf Omega da, um das Ganze nochmal zu testen oder kontrollieren zu können. Aber noch im Regelfall sollte man immer für solche Buckings einen anständigen Tensioner reinbauen, der eben lang gezogen ist. Ihr habt auch einen groß langgezogenen Durchgang hier oben drin. Also ihr könnt problemlos lange Tensioner verwenden. Und der sollte halt im unteren Bereich dann auch wirklich abgerundet sein und nicht einfach so ein 20 Jahre altes Nupsi-Ding da drin. Was ich vielleicht vorhin auch schon kurz angesprochen habe, weiß ich nicht. Ansonsten wiederhole ich mich jetzt einfach mal ganz kurz. Die Schussergebnisse vom Hop selber waren okay. Und wie gesagt, ich hatte jetzt 0,3, 0,32, hatte ich gar keine Probleme. Der Streukreis war aber mit allen BBs im Vergleich zu meinen SAEGs ein kleines bisschen höher. So, hier gehe ich davon aus, dass es ein bisschen an dem Tensioner liegt, denn der ist für das Fenster eigentlich zu schmal. Bedeutet, schaut euch das mal an, wenn wir uns den hier mal reinlegen da oben, dann könnt ihr vielleicht sehen, dass der an der Wandung Spiel hat. Bedeutet, er kann hier links, rechts so circa 0,3 mm, 0,4 mm links, rechts hin und her schwabbeln. Und das sollte natürlich nicht sein. Bedeutet, ein Tensioner sollte immer so gerade wie möglich in der Kammer einmal nach unten bewegt werden oder drin liegen. Und wie gesagt, der kann halt ein bisschen links, ein bisschen rechts. Und je nachdem, wie er halt drin liegt, bekommt ihr links ein bisschen mehr Druck drauf oder bekommt rechts ein bisschen mehr Druck drauf. Und wie gesagt, der hätte nochmal ca. 0,3 mm, kleines bisschen breiter sein können für diese Hop-Up-Kammer. Oder eben halt im besten Fall, wenn schon ein Macaron von Maple Leaf, dann bitte auch den Omega Tensioner dazu verwenden. So, ich schweife schon wieder ein kleines bisschen ab. Wie gesagt, die Schussergebnisse rein vom Hop-Aufbau war okay. Ich konnte auch noch 0,36 Gramm zum Überhoppen bewegen, aber der Streukreis war nicht ganz so geil. Bedeutet immer wieder nach links weg, nach links, dann wieder einer nach rechts weg. Hat also doch im Vergleich zu meinen SAEGs ein kleines bisschen stärker geschwankt, das Modell. Wie gesagt, ich gehe stark davon aus, dass es hier eben an dem nicht passenden Tensioner einmal liegt. So, und jetzt möchte ich noch ein Problem ansprechen. Weiß ich nicht, ob ich es vorhin schon mal kurz gemacht habe. Wo mir vielleicht jemand von euch Hilfe leisten kann. Denn bei 0,36 Gramm hatte ich Probleme entweder mit der Hop-Up-Kammer oder mit der Kugelgrammatur. Bedeutet, bei 0,32 Gramm, einfach, ich konnte triggern so schnell wie ich wollte. Lief wunderbar, jede Kugel wurde gehoppt. Bei 0,36 Gramm ist jeder 6. oder 8. Schuss ist nicht gehoppt worden und auch der Klang von der Engine war irgendwie anders. Also es war natürlich weiter so ein Ploppen, wie man es halt jetzt von der MTW oder von dem HPA-System kennt. Aber es war einfach deutlich heller und diese Kugel ist nicht gehoppt worden. Bedeutet, die ist nach 30 Meter ist die einfach auf den Boden gefallen. Die nächsten 7, 8 BBs, die liefen dann wieder problemlos. Und wie gesagt, das Ganze aber nur mit 0,36 Gramm BBs. Vielleicht kann mir das mal jemand erklären bei so einer MTW, woran das liegen könnte. Ich gehe davon aus, dass es irgendwie mit dem Feeding von den Magazinen eventuell zu tun hat, dass dann irgendwie die Kugel nicht sauber in der Kammer irgendwie drin liegt und dadurch die Nozzle nicht vollständig schließen kann oder sowas. Irgendwie so, wie gesagt, hier bei 0,36 Gramm hatte meine leider ein paar kleine Probleme. So, die Hop-Up-Kammer, wie gesagt, die ist in Ordnung, könntet ihr aber gegebenenfalls ebenfalls natürlich, wie vorhin schon angesprochen, durch eine bessere austauschen. Wenn jetzt hier noch der bessere Tensioner drin gewesen wäre oder der passende Tensioner, dann wäre das Ding aber vom Hop-Up wirklich gut gewesen, würde ich sagen. Bedeutet, es muss jetzt auch nicht unbedingt so eine Mac sein oder so eine Neptune sein. Wenn ihr einfach mal das Original-Bucking testet und ihr sagt, okay, das funktioniert halt mit eurer Kugelgrammatur nicht, dann würde ich auch eben hergehen und würde jetzt einfach so ein Maple Leaf Bucking reinmachen oder der Gimli hat mir auch empfohlen im Discord, bei denen funktioniert zum Beispiel das G und G.
Das Cold Resistant Bucking funktioniert zum Beispiel bei denen wirklich gut, ist aber halt ein stinknormales 0815 Bucking. Also das würde ich dann auch nicht unbedingt für 0,3 aufwärts hernehmen. Wie gesagt, müsst ihr dann gucken. Es ist aber mit der Original-Hop-Up-Kammer ebenfalls möglich, wirklich gute Schussergebnisse hinzubekommen, wenn es Bucking mitspielt. So, und hier sind wir eben wie bei dem Punkt, ich kann es euch nicht sagen. Ich weiß nicht, wie das Original MTW Bucking performt. Wie gesagt, bei mir ist ein Maple Leaf drin mit einem falschen Tensioner. Wie es original schießt, weiß ich leider nicht. Was wir uns jetzt vielleicht noch anschauen können oder was mir jetzt auch noch aufgefallen ist mit dem Maple Leaf Bucking, viele empfehlen es jetzt zwar oder auch viele haben zu mir geschrieben, ja, das Maple Leaf ist okay, aber wenn ihr euch das mal anschaut, eigentlich ist die Nozzle für das Maple Leaf Bucking ein Hauch zu kurz. Bedeutet, selbst wenn wir die Engine hier einmal die Nozzle ist komplett quasi vorne, selbst wenn wir das jetzt hier mal drauf stülpen, dann greift die Nozzle hier nur wirklich mit einem Hauch in die Dichtung von dem Maple Leaf Bucking rein. Bedeutet, die Nozzle könnte nochmal um 0,2 länger sein oder die Dichtlippe vom Bucking könnte nochmal 0,2 länger sein. Denn auch wenn ich jetzt mal einen Gegentest mache und mal die Hop-Up-Kammer vorne gegen die Engine dagegen drücke und vorne in den Lauf reinpuste, dann entweicht hier irgendwo ganz leicht ein kleines bisschen Druck. Minimalst. Wie gesagt, also ob das Maple Leaf, so ein Macaron, wirklich mit der Nozzle perfekt geeignet ist, weiß ich nicht. Vielleicht gibt es auch bessere, vielleicht mit einer etwas längeren Dichtlippe, so um 0,1, 0,2, damit es vielleicht ein kleines bisschen besser abdichtet. Ansonsten waren, glaube ich, die Ergebnisse im Chrono waren okay. Ich glaube, maximal hat man, glaube ich, 3 Meter Differenz oder 3 Meter pro Sekunde Schwankungen. Ich weiß jetzt aber nicht, ob das normal ist bei so einem System. Wie gesagt, kenne ich mich nicht aus, weiß ich nicht. Bei einer SAEG sagt man normalerweise immer so maximal 1 Meter pro Sekunde Schwankungen. Ist normal, ist gut und habt ein gutes, dichtes System. Hier hat man ca. 3 Meter pro Sekunde in der Kombination. Wie gesagt, ob das besser geht, weiß ich nicht. Könnt ihr auch ebenfalls gerne mal kommentieren. Gut Leute, das soll es gewesen sein. Sind wir am Ende dieses Videos angekommen. Lasst uns abschließend wieder mein ganz persönliches Fazit durchsprechen. Beziehungsweise so ganz persönlich ist es heute nicht, denn ich werde natürlich auch relativ viele Punkte mit einfließen lassen in die Bewertung von Spielern bei uns aus dem Discord, die eben schon länger so eine MTW betreiben und mir hier eben auch ihr Feedback im Vorfeld einmal mitgeteilt haben. Fangen wir also an beim Pluspunkt. Wo kann die MTW oder wo kann jetzt die Wolverine MTW Billet einmal punkten? Da hätten wir zunächst mal einen ganz großen Pluspunkt, das ist die gesamte Qualität. Und das ist wirklich sehr, sehr gut. Also auch im Vergleich zu einer VFC SAEG nochmal ein bisschen besser, muss man sagen. Hervorragend, gesamte Vorderschaft, schönes, dickes Rohr, Qualität einfach nur hervorragend, Materialgüte hervorragend, die Real-Steel-Teile vom Schiebeschaft hinten, die Buffer-Tube Millspec, der Griff einfach vom Real-Steel-Bereich und man merkt da einfach, dass man hier einfach nicht diese China-Kopien hat, sondern dass man einfach aus dem, was Hochwertiges, was Robustes aus dem Real-Steel-Bereich in der Finger hat. Also hier gesamte Qualität, egal welches Bauteil, wirklich Hut ab, ist einfach mega. Hatte ich so noch nicht in den Händen, außer bei einer Scharfwaffe vielleicht. Also Qualität, erster Pluspunkt. Und da würde ich gleich den zweiten Pluspunkt hinterher schieben, speziell der Receiver, auch wenn er bei der Billet nur warm gewalzt ist von der Materialgüte. Das Ding ist einfach der Hammer. Bedeutet gerade im Vergleich zu einem Guss-Receiver, wie man es aus einer SAEG hat, deutlich robuster, deutlich solider, komplett CNC gefräst das Ganze. Und auch gerade bei den wichtigen Stellen, wie hier hinten, wo die Buffer-Tube reingeht, wo gerne mal ein Guss-Receiver brechen kann, wenn das so konstruiert ist. Hier schön dickwandig gefräst, das Ganze viel Material draufgeballert. Und das Ding ist einfach mega solide und einfach von der Qualität vom Receiver hervorragend. Auch die Beschichtung dann vom Receiver relativ unempfindlich, also nicht wie bei einer VFC, dass wenn ihr das Ding mal krumm anschaut, dass sofort irgendwelche Macker und Schliere drin habt, ist hier nicht der Fall. Und auch jemand vom Rapax-Team hat mir im Discord geschrieben gehabt, die Forged soll anscheinend noch ein bisschen besser von der Beschichtung sein. Das kann ich aber nicht sagen, das kann ich nicht vergleichen. Ich finde das Ding einfach vom Receiver her hervorragend und dementsprechend hier ein Pluspunkt. Der nächste Pluspunkt Nummer 3 ist die gesamte Effizienz in Bezug auf Effizienz vom Luft her oder von der Luftmenge und auch Stromverbrauch. Bedeutet bei 1000 Schuss, bei 110 oder doch 110 PSI
ein Verbrauch von 500 PSI aus der Flasche gebraucht und gerade mal 0,2 Volt vom Akku hinten rausgezogen. Und das ist halt nix. Bedeutet, ihr müsst jetzt auch nicht unbedingt hergehen und müsst euch an so eine Inferno oder an so eine MTW eine riesengroße 1,5 Liter Pulle irgendwie hinten in den Rucksack reinschmeißen, sondern selbst wenn ihr kleinere Flaschen nehmt, so 2 kleine 0,2er oder sowas, da kommt ihr locker den ganzen Spieltag damit aus. Also Effizienz, Akku und auch Effizienz, Luftverbrauch gebe ich ebenfalls einen Pluspunkt dafür. Nächster Pluspunkt, können wir uns ein bisschen drüber streiten. Die meisten Zuschauer wird es natürlich freuen. Real-Steel-Maße bedeutet schlanke Receiver wie bei einer Scharfwaffe, nicht wie bei einer SAEG und dementsprechend sind auch Real-Steel-Bauteile kompatibel. Vorderschaft US-Gewinde von der Barrel Nut her, Mil-Spec Buffer Tube. Ist für den einen oder anderen, der das nötige Kleingeld hat, natürlich mega geil, der freut sich über sowas. Ich finde es schon wieder vom Preis her halt ein bisschen fraglich, denn braucht man im Airsoft unbedingt Real-Steel-Teile, die sind halt einfach sackteuer. Und so ein AEG-Vorderschaft bekommt man meistens so für 80 Euro irgendwo in China oder 70 Euro. Bekommt man hier aber leider halt nicht ran. Und wie gesagt, ich finde es schon mal gut, Real-Steel-Maße, aber halt dementsprechend ein bisschen teurer, wenn man doch mal einen anderen Vorderschaft zum Beispiel dran montieren möchte. So, der nächste Pluspunkt nenne ich jetzt einfach mal Energie. Bedeutet, ihr habt es im Chrono gesehen, auch wenn ihr nur, sage ich mal, 80 PSI Druck drauf gebt, bekommt ihr dennoch mit 0,3 Gramm, bekommt ihr dennoch eine relativ hohe Energie raus. Gerade im Vergleich zu älteren mechanischen Systemen, so Mancraft oder sowas, da hat man immer relativ viel Power gebraucht, viel Druck gebraucht, um auf so eine Energie zu kommen. Und hier ist einfach das Wolverine oder die Inferno Engine wirklich sehr, sehr behutsam. Bedeutet, auch mit 80 PSI lässt sich das Ding problemlos betreiben und muss einfach nicht zu viel Druck einmal drauf geben, damit man eine hohe Energie rausbekommt. Also gesamter Punkt Energie gebe ich ebenfalls einen Pluspunkt dafür. So, und der letzte Pluspunkt ist auch ein großer Pluspunkt, wie vorhin beim Receiver schon und bei der Qualität angesprochen. Das Ding ist grundsolide und robust. Bedeutet, wenn ihr das Ding mal irgendwo runterschmeißt, irgendwo in den Dreck rein, das wurscht, da geht nichts kaputt. Wolverine hat da, glaube ich, sogar Videos drüber veröffentlicht, wie solide das Teil ist. Ihr könnt euch draufstellen. Wie gesagt, ihr müsst nicht Angst haben, dass wenn es euch mal aufs Fressbrett legt, ihr mal hinfallt oder so und die Knifte fliegt weg. Ihr müsst da keine Angst haben, dass da hinten irgendwie der Receiver durchbricht, irgendwie die Buffer-Tube sich verbiegt, irgendwie das Rohr verbiegt, der Vorderschaft. Nein, das Ding ist grundauf solide und robust. Dementsprechend hier auch ein Pluspunkt dafür. So, und jetzt habe ich noch 4 Neutralpunkte und das sind wieder die Punkte, wo wir uns drüber unterhalten müssen. Der eine sieht es positiv, der andere sieht es vielleicht negativ und noch einen anderen interessiert es letztendlich nicht. So, ein Neutralpunkt gebe ich auf Thema Hop-Up. Und hier gibt es mehrere Punkte durchzusprechen. Ich finde es zunächst mal schade, dass mir hier von Sniper nicht Bescheid gegeben wurde, dass hier bereits ein Maple Leaf Macaron Bucking drin verbaut ist, was soweit mir bekannt ist, nicht Standard ist. Bedeutet normalerweise, wenn man sich so eine Wolverine kauft, ist normalerweise ein anderes Bucking drin. Das weiß ich aber nicht. Aber dennoch kann ich euch jetzt sagen, in der Kombination, wie es hier zusammengebaut wurde, das Macaron Bucking 60 Shore in Kombination von dem ganz normalen Tension oder Nupsi, sage ich mal, der müsste wiederum original sein, war das Hop-Up zwar vom Einstellen her super und auch vom Druckaufbau oder von der Reibung war es ebenfalls super. 0,36 Gramm zum Überhoppen gebracht, gar keine Probleme. Der Streukreis war aber im Vergleich zu meinen SAEGs deutlich höher. Bedeutet, der Hop war auch nicht wirklich konstant, bedeutet auf 50 Meter, 1 Meter drüber, 1 Meter drunter, 1 Meter links, 1 Meter rechts, mal 2 Meter links. Also Streukreis selbst mit 0,36 Gramm BBs war nicht so gut. Und hier gehe ich stark davon aus, dass es eben an dem Tensioner liegt. Würde man hier jetzt noch einen passenden Tensioner reinmachen, der vielleicht ein bisschen abgerundet ist, zum Beispiel einen passenden Omega von Maple Leaf oder so ein Pegasi 5 mm oder irgendwie solche, ein Prometheus, ist ja wurscht. Auch diese wären vermutlich für das Bucking deutlich besser geeignet. Denn normalerweise kombiniert man Maple Leaf Bucking nicht mit einem Standard Nupsi oder mit einem runden Nap. So das macht man normalerweise nicht. So, also Streukreis, wie gesagt, war ein kleines bisschen höher und gleichzeitig muss ich da noch ergänzen, eben dieses Problem mit 0,36 Gramm BBs, was ich mir nicht erklären kann, wo ich auf eure Hilfe angewiesen bin.
Wie gesagt, 0,32, gib ihm keine Probleme, 0,36 Gramm. Trigger, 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 jede BB wird sauber gefeedet, aber jede 6. oder 8. BB hat keine Energie oder wird nicht gehoppt. Bedeutet, die fällt dann einfach nach 30 Meter auf den Boden. Die nächsten 10 kommen dann wieder super gehoppt raus. Also hier scheint es irgendwas, entweder liegt es am Magazin, dass die BBs zu schwer sind und es vom Feeding irgendwie nicht hinhaut und sich dadurch vielleicht die Nozzle irgendwie verklemmt. Weiß ich nicht. Wie gesagt, auf jeden Fall hatte ich hier mit nur 36 Gramm ein paar kleinere Probleme. Weiß ich aber nicht, woran das liegt. Könnt ihr gerne im Kommentarfeld einmal ergänzen, bitte. Also Thema Hop-Up gebe ich einen Neutralpunkt. Ich habe es euch aber auch angesprochen, die Hop-Up-Kammer selbst ist nicht schlecht, definitiv nicht. Ich würde immer erstmal hergehen, wenn ihr das Original Wolverine Bucking drin habt, wie eben mir die Leute auch mitgeteilt haben, ein anderes Bucking erstmal testen, einen anderen Tensioner testen und erst wenn das alles nicht funktioniert, dann könnt ihr immer noch hergehen und könnt euch irgendwie so eine Neptune reinzimmern oder so eine Max M4W zum Beispiel für die Wolverine, aber das sind halt auch wieder Neptune 70 oder 80 Euro, glaube ich, und die MTW von Max kostet, glaube ich, weiß ich nicht, 90 oder 100 Euro für eine Hop-Up-Kammer, finde ich ein bisschen übertrieben. Also immer erstmal Bucking und Tensioner testen und dann kann man immer noch, wenn es unbedingt sein muss, kann man immer noch weiter Geld ausgeben. Da ist natürlich kein Limit. Also, Neutralpunkt. So, und dann gebe ich noch einen Neutralpunkt, was ich gerade in diesem Preissegment ein bisschen schade finde. Das nenne ich einfach mal nennen wir es einfach mal Kleinigkeiten oder Details. Bedeutet für 900 Euro keine Gasabnahme drin, kein Gasrohr. Gut, die meisten wird es nicht interessieren. Ich lege da ein bisschen Wert drauf. Sieht halt einfach schön aus oder realistisch aus. Und was mir persönlich gar nicht gefällt, hier die Seite komplett offen. Keine Staubschutzklappe dran, kein irgendwie so ein Verschlussblech irgendwie noch seitlich dran. Finde ich ein kleines bisschen schade und natürlich auch keine Sides irgendwie dabei. Also kein Frontside, kein Rearside, keine Flip-Ups. Bei 900 Euro, naja, wie gesagt, Flip-Ups hätte ich darauf verzichten können. Okay, ist zwar vom Preis her schade, auch Gasabnahme hätte ich auch darauf verzichten können. Hier, dass das alles offen ist, gefällt mir persönlich nicht ganz so gut. Aber das muss jeder für sich selbst entscheiden letztendlich. Also kleiner Neutralpunkt, das Cover und ja, Kleinigkeiten. Der nächste Neutralpunkt auch in Bezug auf andere Systeme oder moderne SAEGs. Leider das Ganze nur einseitig nutzbar. Bedeutet out of the box der Feuerwahlhebel nur vom Schützen aus links und auch der Magazinauswurf Standard nur vom Schützen aus auf der rechten Seite. Weiß ich jetzt nicht, ob es nicht heutzutage besser gewesen wäre oder schöner gewesen wäre, wenn das Ding einfach links und rechts, ja, ambidex letztendlich gewesen wäre. Was ich euch leider auch nicht sagen kann, ob es vielleicht sogar irgendwie Feuerwahlhebel und Magazinauswurf irgendwie zum Nachrüsten gibt. Gibt es ja für die SAEGs letztendlich auch, damit man das Ding vielleicht sogar beizeigt oder ambidex bekommt. Aber wie gesagt, ich finde es einfach immer schön, wenn ein Modell für links und rechts ausgelegt ist. Ob man es braucht oder nicht, sei mal dahingestellt. Aber wer auch mit Umschultern spielt, hat es halt doch gewisse oder kleinere Vorteile, wenn man sich daran gewöhnt hat. Wer eben immer gleich aus der Deckung rausgeht, dem ist es wurscht. Also kleiner Neutralpunkt. So, und der allerletzte Neutralpunkt, denn Kritik gibt es heute keine, habe ich zumindest keine. Ein kleiner Neutralpunkt weiterhin muss man natürlich geben, ist der Preis und allgemein Anschaffungskosten. Denn natürlich mit diesen 900 Euro nur für die MTW ist es nicht getan. Ihr braucht die Flasche dazu, wenn ihr noch nicht habt. Ihr braucht den Regulator dazu, den Schlauch dazu. Und dann kostet euch allein das ganze Set, um das Ding überhaupt spielen zu können, seid ihr irgendwo, je nachdem was ihr kauft, bei 1200, 1300, 1400 Euro. Und das finde ich einfach ein bisschen arg hoch. Wisst ihr, ich vergleiche es halt immer gerne. Ich kann auch diese 1400 Euro hernehmen, kann mir eine aktuelle moderne SAEG kaufen, gut, und habe ich halt einen Akku, kann mir aber noch eine Backup dazu kaufen, kann mir noch ein Gear dazu kaufen, kann mir noch Ersatzmagazine kaufen, kann mir noch ein Ladegerät kaufen und dann habe ich einfach für diese 1400 einfach alles, was ich brauche. Hier bezahlt man halt 1400 nur für die Knifte und für die HPA-Flasche. Und dann muss man sich wieder überlegen, kann ich sie zu Hause füllen? Bin ich auf irgendjemanden angewiesen, der mir die Flasche füllt? Habe ich überhaupt die Möglichkeit, so eine Flasche irgendwo voll machen zu lassen? Denn da habe ich zum Beispiel ein riesengroßes Problem. Ich musste mir extra für zu Hause so einen kleinen Mini-Kompressor kaufen, denn bei mir gibt es niemanden, der das Ding voll macht. Die Feuerwehr weigert sich, weil sie sagt, zum Schießen macht es keine Flasche voll und den Taucherladen gibt es leider nicht mehr. Na, was mache ich denn jetzt? Also wie gesagt, im Vorfeld einfach überlegen, wo macht man das Ganze, ja, wo lässt man das Ganze befüllen letztendlich. Da braucht er einfach jemanden oder halt ein Spielfeld entsprechend.
Wie gesagt, die Einstiegshürde oder allgemein der Preis ist schon wirklich happig, muss ich sagen. Aber wie gesagt, die Qualität ist wirklich spitze, das System ist spitze und es macht definitiv Spaß. Lässt sich definitiv nicht bestreiten. So Leute, wollt ihr jetzt zu diesem Review noch irgendwas ergänzen? Es gibt bestimmt irgendwelche Punkte, die ich jetzt nicht angesprochen habe oder vielleicht sogar irgendwo was falsch erklärt habe. Wenn ihr einfach MTW-Spieler seid und das Modell feiert und irgendwas ergänzen möchtet, jederzeit, haut's einfach unten in die Kommentare rein. Auch wenn ihr weitere Fragen habt, ja, dann probiere ich zumindest schon mal, ob ich die beantworten kann. Haut sie auch unten in die Kommentare rein. Und wenn euch das Video gefallen hat, ihr wisst ja Bescheid, lasst ein Like da, lasst ein Abo da, aktiviert das Glöckelchen da, ist ganz wichtig. Und wenn ihr den Kanal unterstützen wollt, eine Mitgliedschaft auf Patreon wäre natürlich mega, mega geil. Würde mich mega drüber freuen. Und wir sehen uns nächste Woche zum nächsten Video. Bis dahin, haut rein!